Ich hab keine Ahnung, was passiert. Geht der Stream überhaupt? Geht überhaupt irgendwas? Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Kruzifix. Aber das ist jetzt am vierten Tag auch nichts Neues mehr. Meine sehr verehrten Damen, Herren, meine sehr verehrten Damen, Damen, Herren, Damen, Herren, Kinder, Erwachsene, Senioren, Menschen mittleren Alters. Grüß Gott. Ich bin's, der Birger, und habe die Ehre an diesem wunderschönen Freitagabend. Wie geht's euch? Mir geht's blendend. Habt ihr Bock auf Resident Evil? Ha! Nicht? Ich schon. So. Schauen wir mal, ob wir heute was lesen können. Jetzt warte mal. Habe die Ehre an den Elias, an den Domian, den Disco Zombie, wieder mal, den Namen kann ich mir irgendwie merken, ich weiß nicht warum. An den Herrn Schütz, an den Bier vor dir, an die Bianca, an den schlafenden Titan, an Micha, an Wallerbots, an Ele, an Justus, an Elias, an Leo, an Flo, ans Fluffy Unicorn, an den Darth Unknown, an den AFK Boy, an die Raffaela, an den Bananenlord. Jetzt. Ah, das ist ja gar nicht laut. Das ist ja überhaupt nicht laut. Ganz toll. Mister Kreuzbord! Du warst doch letztes Mal schon Mitglied. Was? Egal, er ist jetzt wieder Mitglied. Mitglied. Herzlich willkommen beim Vollbier-Squad. Meine sehr verehrten Damen und Herren, begrüßen Sie mit mir den Herrn Kreuzbott. Mister Melonen-Master, vergelt's Gott. Fangt das jetzt schon wieder so wie letztes Mal und die letzten zwei Mal eigentlich, aber ich beschwer mich lieber nicht. Vergelt's Gott für die Donation und Domi! Vergelt's Gott für dein Zwickel. Begrüßen Sie bitte mit mir im Chat den Herrn Kreuzbott beim Vollbier-Squad. Rein in den Chat. So, ich versuch dabei weiter zum Grüßen und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft an dieser Stelle. Der Domi Holzer, der DNC Murrer, der ist auch schon lang dabei, wenn ich mich nicht täusch. Die Holz GmbH, der Dayo, der Vitus Römersberger, Birgit, grüß Gott, der Heinzi, der Flo, der Domi, der Herr Eder, der Sommerer, glaub ich, haben wir schon gehabt, bin mir nicht sicher. Der Bananenlord, Bananenlord ist auch gut. Bananenlord, was haben wir letztes Mal gehabt? Haben wir nicht, war nicht Melonenlord? Nein, das war der Melonenmaster und der Bananenlord. Das hört sich auch nach einem super guten Comic an, wenn du mich fragst. Der Max LP, der Yannick, der Ecki, der Darth Talion, der ist auch schon sehr lang dabei. Der Herr Steindl, der Herr Feigl, der Herr Flag, die Killer Cat, der Patrick mit C, nicht unser Patrick. Special Greets an meine Mods an dieser Stelle. Übrigens, weil die heute wahrscheinlich wieder einen stressigen Tag vor sich haben. Der Lars, der Klumpi, der Tim Hörler, der Dorftrottel. Was mit so einfache Sachen bringt man mich zum Lachen. Servus, weißt was, ich denk mir jetzt, ich weiß nicht, wie, weil die wollen irgendwie einen Benutzernamen von mir wissen. Die wollen einen Benutzernamen. Ja, nennen wir uns der Dorftrottel. Ah ja, mit sowas bringt man mich zum Lachen. Der Janik, der Michi, der Herr Meier, der Herr Riederer, vergelt's Gott für den Euro. Heit dun wir mal ein bissel weniger. Ist es okay? Dun wir heit mal ein bissel weniger so den ganzen Tag, wieso sagt eigentlich der Schnackselottel, ich bin ein Rasensprenger? Ist mir jetzt grad so aufgefallen. Da stimmt schon wieder überhaupt nichts zusammen. Drauf geschissen! Domi, doch nicht, was ist, warum ist denn das grün? Was ist das für ein Ding? Was ist das? Passt allerdings ziemlich gut, es läuft ein Zombie rum. Das Domi. Heit sind's, was ist da gestanden? Heit sind, da stimmt schon wieder irgendwas nicht. Frau Gerstner, kann ich dich mal anschreiben? Brauch deine Hilfe. Du kannst mich gern auf Facebook anschreiben. Das ist so ziemlich die einzige Plattform, Tobi, vergelt's Gott für den Euro. Servus Birger, grüß mich, du Opfer. Der Tobi, du Opfer, vergelt's Gott für den Euro. Der ist bei mir eh besser aufgekommen wie bei dir. So, also irgendwas ist kaputt auf alle Fälle. Was kaputt ist, weiß ich nicht, aber das werde ich jetzt ganz kurz erörtern. Da rennt ein Zombie rum. Ich meine, es darf jetzt aktuell ganz gut passen, aber es wird wieder was. Neotier, ui, das hübsche Gamer-Girl streamt wieder. Da muss ich dir meine Haare aufmachen. Aber das kann ich nicht bringen, weil sonst rennt sie alle mit einer Dauerlatte durch die Weltgeschichte. Was stimmt, was soll denn das? Lucky, vergelt's Gott für den Zwickel, habe. So, ich weiß ehrlich gesagt nicht, was das ist. Meatman! Irgendwas ist kaputt. Ich sag's euch, wie es ist. Oh ja, Zehner. Oh, warum, Mann? Herr Kreizbinger, Dingsbums, ich kann nichts mehr lesen, hört's halt auf. Nicht, nicht, nicht. Freunde der Sonne, wir spielen heute Resident Evil 2 und es war echt einmal der Atmosphäre gut getan, wenn einmal ein bissel weniger, einfach einmal keine Donations oder so, es war einfach, war echt in Ordnung. Kann ich leben damit und ihr mit Sicherheit auch. Und jetzt ist 5 nach 8 und jetzt schauen wir noch schnell, was mit dem Ding kaputt ist. Copy Alerts Twitch, also irgendwas ist da hin. Ich weiß nicht was. Aber irgendwas is hi mit CE3 hinten aussi. Tja, also keine Ahnung, was da hi is, aber irgendwas is auf alle Fälle hi. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Gut. Dann hilft's aa net. Du weißt, was ich eich sag, dann hilft's aa net. Dann müssen wir da irgendwas eibauen, dann bauen wir wieder sei Oaschloch ei. So, gibt's heit bloß das Katzenooaschloch. So, Oaschloch. Und das is sei Oaschloch. Kruzifix. So, das müssen wir jetzt schnell a bissel zammschustern. Das hilft net, weil das mag ich net, wenn das net passt, gell? Das mag ich net. Ich weiß schon, weißt, andere Leit machen das vorm Stream, aber ich mach irgendwie alles anders wie alle anderen. Deswegen is mir das jetzt einfach wurscht. Ja. Machen wir einfach, das, weißt was, das lassen wir, das machen wir rot und fertig aus. So, das muss klangen dabei. Das hilft da sowieso nix. Das hilft da sowieso nix. Geht halt sowieso wieder kein Stecker net. Alle, ja, geht schon, geht schon aa. Merci dir, Tommy. Hab dir gesagt, dass es leider keine 2 Euro geworden sind, aber na ja. So, vorlesen tut er aa nix. Warum wird denn da nix vorgelesen? Ja, wenn nix vorgelesen wird. Mini Midi, Heeschnitte, Grüezi von die Lieblingsnachbarn. Mini Midi, vergelt's Gott für den Zwickel und Grüße gehen zurück. So, jetzt lasst mir mal vielleicht 5 Sekunden da. DNC Murra, wird Zeit, dass i Vollbier-Squad-Member werdet. Das weiß ich net, das muss a jeder selber wissen, ich zwing eich net dazu. Das muss a jeder selber wissen. Es hört ja jetzt schon wieder nimmer auf. SKS Cover, hab ich dritte Donate lieber vorm Spiel, vergelt's Gott. Dann lassen wir uns vielleicht ein wenig Zeit, vielleicht während dem Spiel dann net so. Heit haben wir nämlich, glaub ich, ziemlich viel Stress vor uns. Herr Gensel! Also, es hört halt aa net auf. Ich sitz mir jetzt einfach bloß noch hier und schau. Das andere macht überhaupt keinen Sinn. Ah, das is ein kreisliger Ton. Pasimodo Live! Allen ein schönes Zombie-Fest von Mister Mood. Oh, der Mister Mood, Mister Mood, Mister Mood, Mister Mood tut gut. Vergelt's Gott. So, wo stellt man jetzt der Text-to-Speech ein? Ich weiß net. Meatman! Karmeliten oder Erl? Karmeliten. Vergelt's Gott für den Euro. Es hört wirklich net auf, gell? Is das, weiß ich net, müssen wir jetzt a halbe Stund früher anfangen, damit das alles. Kannst du Assassin's Creed Syndicate? Syndicate, das is doch das drittletzte schon, oder? Das hab ich leider Gottes schon gespielt. Ich darf euch gern, wie soll ich denn sagen, ich darf gern sagen, ja, aber Assassin's Creed Syndicate hab ich leider Gottes schon gezockt. So, warum is denn überhaupt da nix funktioniert, verstehst? Nix funktioniert so, wie man möcht. 50 is sauber zu laut, da machen wir jetzt halt 16 draus. Hier, so, 16 Prozent Sound Volume, dann passt das. Dann passt das. Ihr seht zwar hinten und vorne net, was ich da nebenbei tue, aber das is ja auch völlig Banane. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben noch genau 2 Minuten, Moment, genau 1 Minute, 45 Sekunden und dann fangen wir an. Ich hab ehrlich gesagt in 2 Tagen schon wieder vergessen, wo wir überhaupt stehen geblieben sind. Wo haben wir überhaupt stehen geblieben? Ja, der Dicke is uns auf alle Fälle nachgelaufen. Ein Zahnradl müssen wir noch holen, wenn ich mich richtig erinnere. Dann müssen wir erst einmal einitüdeln. Ab in den Chat. Hashtag einitüdeln. Mister Black Flag, vergelt's Gott für den Zwickel. Berechtigte Frage, was arbeit ich? Nix. Nein, natürlich net. Ich arbeit ganz normal und ich bin Mediengestalter. Ja, ja, so kann man sagen. Aber eigentlich mach ich diese Arbeit schon länger nimmer. Mittlerweile bin ich für einen Online-Shop zuständig und programmier und gestalte Dinge und kümmer mich eigentlich um alles. Also im Prinzip bin ich eigentlich so ein Mittelchef eines ganzen Online-Shops, das an einem Sportgeschäft dranhängt. Das ist so meine Arbeit. Einitüdeln! Herr Meier, bester Arbeitszeitvertreib und Daumen nach oben. So, warum lest jetzt der Hami da nix vor? So, hier Superchat, Text-to-Speech, enable that shit. Das is sei Oaschloch. Was is denn das da? Open Alert Variations. Was is denn das? Schnacksolotl, Edit, Rasensprenger, das macht überhaupt keinen Sinn. Kinder, das macht überhaupt keinen Sinn. Murloc Sound gehört da rein. Ja, ich dann vielleicht noch ein wenig lauter dran, weil dann erschrickst weniger, Birger. Was sagst du? Was sagt ihr zu dem Ton? Toller Ton, oder? So, jetzt müssen wir da wieder zu den. Heit machst du aber länger. What? Facebook Tears of Joy. Das kann ich so noch net sagen. Schauen wir mal, ob wir heit länger machen. Wenn's mir Spaß macht, machen wir länger. Wenn er grad ein guter Moment ist zum Aufhören, macht man aufhören. So, vielleicht soll ich halt auch German einstellen als Sprache und nicht Englisch, weil sonst redt die Tussi nämlich totalen Blödsinn. Aber das müsst ihr jetzt auf Twitch auch noch umstellen. Das ist mir jetzt wurscht. Herr Krämer, habe dritt! Ah, 5 Euro. Hartl! Bitte net mit die Doppel, doppelseitigen Klebebänder, wollt ich jetzt schon sagen. Was doppelseitige Klebeband damit zum tun hat, das weiß ich nicht. Und keine Zehner und so weiter. Es ist echt genug. Es ist die ganze Woche schon genug. Es ist gut. Ich hab ein schlechtes Gewissen, hört's halt auf jetzt. So, wie lang haben wir da? 10 Minuten, 22 Sekunden. Freunde der Sonne, jetzt wird gezockt. Starten Sie das verdammte Spiel. Und dann fangen wir an. Oder was dats ihr sagen? Prost auf euch und merci fürs Dasein und es wird hoffentlich genauso lustig wie vor 2 Tagen. Jetzt fangen wir an. Was, ihr hört keine Donation Sounds? Warum geht denn da eben nix? Warum stell ich die Sachen eigentlich ein, wenn's nächstes Mal eh nicht gingen? Danke, dass ihr's sagt. Danke, dass ihr's sagt. Seid jetzt gespannt wahrscheinlich, eine Dreiviertelstunde lang, weil ich jetzt dann einen Chat nimmer gelesen hätt. Weiß ich nicht, was ist. Hört ihr einen Ton vom Spiel im Hintergrund? Hört ihr was? Hört ihr was? Hört ihr was? Los die Schädel fliegen, du nasche Sau. Die blinde Nudel, vergelt's Gott für den Zwickel und frei, lass mir die Schädel fliegen. Was hast du, Mann? Mister Grey Fox, vergelt's Gott für den Zwickel, auf geht's, Zombies ins Gesicht. Zombies ins Gesicht schießen, grinsendes Gesicht, grinsendes Gesicht. Habt ihr jetzt einen Ton? Ja, Sound läuft. Ja, hab ich nicht aufgepasst jetzt. Weil das regt mich so viel auf, dass ich das jedes Mal wieder umstellen muss. Die scheiß Donations gängen nicht, obwohl ich nix dran tue. Die Sounds gängen nicht, obwohl ich nix tue. Der Sound geht gar nicht mehr, obwohl ich nix tue. Mich regt's ja so auf, dieser Scheißdreck, dieser angesorgte Kruzifix. Da sauft mir erst einmal einen kräftigen Schluck Wodka. So. Jetzt hätt ich fast auf Streaming stoppen, du. Ich bin schon komplett total fertig schon wieder im Schädel. Kruzifix. So, umgeschaltet wird. Zacki, zacki, was ist da los? Da wird mir jetzt das Spiel nicht angezeigt, oder was? Ja, doch, Gott, Herrgott selig. Also heut ist schon wieder so der verflixte Freitag. Hat. Was willst na, Geld is gut. Was? Ich kann's nicht lesen. Was willst du? Geld is gut. Also, warum haben wir da nicht schon früher drauf gekommen, dass wir die Tussi auf Englisch stellen? Das ist viel besser. Kampagne fortsetzen. So. Los geht's jetzt. So, erstmal die Lage, erstmal checken wir die Lage. Meine Damen und Herren, der Nasenmann checkt die Lage, okay? Mir hammer dabei. Mir hammer dabei. Da, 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 da. Ein Messer und ein Pistolen, ja. Ein Kreiterli, ein Blendgranaten und ein Schlüssel und Moon und ein Desert Eagle. Das ist das beste neue Lied, hab ich gehört. Beste neue Lied. Eigentlich, also wir haben vier Slots und wir können die Scheiße verschieben, weiß man das? Na, kann man das? Kann man nicht. Okay, so, Kreuzschlüssel. Der Kreuzschlüssel ist der einzige Ding, der uns weiterbringt. Aber bevor wir den suchen, wo wir da hin müssen, brauchen wir erstmal dieses Zahnrad. So, das werden wir jetzt erst einmal erörtern, wo dieses Zahnrad gelegen ist. Das weiß ich nämlich nimmer auswendig. Heizraum, das ist irgendwo draußen. Arschlecken, weiß ich nicht. Normalerweise müsste's mir ja auf der. Das ist ein Arschloch! Ich schwör, geilste Unterhaltung bei dir, geilster Streamer, ja, Mann. Ich hab keine Ahnung, was ihr mir sagen möchtet, weil ich kein Wort verstehe und ich kann's nicht lesen. Was ist denn das für ein Blödsinn? Also die Twitch-Donation ist leicht broken. Aber auf YouTube lest das auf Deutsch vor. So, da, Aktenraum. Da haben wir noch nicht drin, das ist der Kreuzschlüssel. Da müssen wir auf alle Fälle mit Sicherheit irgendwie. Ich bin ein Rasensprenger. Mister Feuerwehr, foi, foi, habe drin, Stinkspül, Habe die RRRT aus Dinkelsbühl, Hashtag Summerbreze 2019. Was ist denn los? Summerbreze. Das ist ein Festival, Summer Breeze 2019. Vergelt's Gott für den Zwickel und wahrscheinlich wirst hinfahren und deswegen viel Spaß, egal, auch wenn's erst in einem halben Jahr ist. So, wo müssen wir hin? B1. Ist das da irgendwo gewesen? Nein, ist's nicht. Im zweiten Stock oben. Chefbüro, da war's nicht. Duschraum, Aufenthaltsraum, Wartezimmer, nein. Und ganz oben, natürlich war das Ding ganz oben. Das heißt, wir müssen rechts um. Ihr seht mit Sicherheit meinen Mauszeiger, rechts um, oh, leck, durchs Büro Ost, dann die Feuerleiter auf und dann erst einmal nach oben. Oder so rundum. Na, so können wir nicht. Presseraum, können wir im Presseraum? Ah, in den Presseraum können wir vielleicht auch. In den Presseraum rein und dann Treppen auf. Presseraum, Treppen auf. Okay. Wir werden wahrscheinlich ein paar Mal öfter. Jetzt pass auf, wir laufen mal nicht. Okay, wir machen das ganz, ganz, ganz gediegen, damit uns das dicke Arschloch nicht hören kann. Okay? Ist das ein Deal? Es ist doch mit Sicherheit ein Deal, oder? Is a Deal. So, ganz vorsichtig. So, und immer wieder mal auf Karten schauen, wo ma eigentlich sind. So, da wenn ma jetzt links reingängen, könne ma durch die Wänd und direkt zur Treppe. Das is nice. Okay, mir müssen schon laufen, ich hör ihn schon. Fuck, fuck, fuck. Oh, das fangt schon wieder super an, Alter. Leck mir am Arsch. Ganz langsam, mir müssen noch eins weiter auf. Und jetzt wären ma leise, weil dann hört er uns vielleicht nicht, okay? So. Gradaus rein, mir holen uns das Zahnradl. Das is ein Arschloch! Selbiger du Snowden. Was is das für ein Blödsinn? So, Snowden. Ich weiß nicht, was. Ich kann nicht einmal ausfinden, was heißen könnte. Ich weiß gar nicht. Ich weiß nicht. Hört sich jetzt, also, da schreibt schon wieder einer, hört sich auch nicht ein Donation Sound. Also, ich hoff schon. Der Desktop-Sound müsste mittlerweile gegeben sein. So, wir haben das Zahnrad und jetzt müssen. Kruzifix, Padre! Let's adapt to the new language setting and meanwhile practice for my English exam. Gratting to all members of the mod team. Have a great weekend and a lot of fun watching Birger stream. Oh yeah, hell yeah. Hashtag don't be scared, hashtag harter Kern. Vergelt's Gott, Padre. Bester Streamer, Gruß aus Windberg. Oh, Fabian, oh, Fabian, Zehner braucht's echt nicht. Wirklich jetzt, Kinder, echt ohne Scheiß. Außerdem seid jetzt bitte mal schnell leise, damit ich den fetten Idioten hier. Alter, vergelt's Gott für den Zehner, es eskaliert eh schon wieder so krass. Jetzt hört jetzt auf. Es gelangt echt, die ganze Woche is echt schon viel genug und es is, passt. Herzlichen Dank, Mister Fab, herzlichen Dank, Padre. Du sowieso, euch hab ich sowieso gesagt, hört ihr wenigstens endlich auf. So, wo is jetzt der Dicke? Der einzige Weg is wieder da auße und durch die Treppe. Da, hier, ich hoff, ihr seht's das. Da, das bin quasi ich, der kleine gelbe Punkt. Gradaus durch die Tür und dann müssen wir Treppen obe. Wo wir dann überhaupt hin müssen, weiß auch keiner, aber ich glaub auf die gegenüberliegende Seiten obe. Okay? Damit mir mit dem Kreuzschlüssel noch irgendwo hinkommen und dann muss ich noch irgendein Teil kriegen. Wenn jetzt der da wieder daherkommt, dann krieg ich für einen Vogel. Ganz langsam, okay? Und das is der Arschloch. Ah, wieder Oliver. Birger, most is da Resident Heed Widder Evil. XD. Ich hab keine Ahnung, was du mir sagen möchtest, aber danke für den Zwickel. Mann, wo is denn der? Ganz leise. So, wo kommen wir jetzt hin? Okay, wir müssen erst oben. Okay. Groder. Ah, das is so schlimm. Kaaf der an Weißwurst Curry King dafo und a Radler. Also ich weiß ja nicht, ob du weißt, was ein Weißwurst Curry King kostet, aber mit 2,29 Euro, da krieg ich kein Radler nimmer dazu. Scheißegal. Lauf. Merci für eure Donations. Vielen Dank. Der is ja da vor mir in dem Kunstraum drin. Jetzt hör ich ihn rechts von mir. Leise, leise, leise. Leise. Nehmen wir lieber die Sicherheitsschrotflinten. Da unten is er, da unten is er. Verstecke, verstecke, verstecke. Nein, er hat mich gesehen! Ah, for fuck's sake. Was tut er denn jetzt? Kommt er jetzt? Ich bin ein Rasensprenger. Oh, ja, Lucky! A bissel WOS hob i no, Daumen hoch, Gesicht mit Freudentränen. Lucky, vergelt's Gott! Ah, fuck, wo müssen wir hin? Okay, Feuerwehrleiter und dann oben. Alles klar. Oh, die Musik, das is auch immer so stressig. Obi, obi, obi. Kreiter, Birger sammeln. Nein, nix Kreiter, wir brauchen keine Kreiter. Wir müssen mal ab vom Hof. Ab vom Hof. So, jetzt hammer da e Runden. So. Chilli Vanilli, mir hammer eam sauber auskommen, alles is cool, mir hammer jetzt quasi oben rum, oben, passt. Mir müssen nämlich genau gegenüber in den langen Gang. Und ich hab ein ganz ein blödes Gefühl in diesem langen Gang, weil da mit Sicherheit alles voller Zombies und voller scheiß Licker is, weil ich da keine Fenster zugemacht hab. Aber was soll's? Jetzt lauft mer. Mir gehen mer. Speichert mer. Jawohl. Und gehen mer ganz langsam dahinter und fangen mer erst das Laufen an, wenn's nötig is. Und wenn mer schießen müssen, okay, alles cool, alles cool. Nix is cool! Es war ein verdammter, verfickter Licker und dem laufst du net davon. Ganz einfach. Problem is jetzt, dass uns der dicke Mann gehört hat. Ah, so. Erst einmal Kräuterl. Was? Kräuter müssen wir nicht benutzen? Okay. Ach so, ja, Schlüssel müssen wir natürlich benutzen. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass die Schuhs jetzt gehört worden sind. Wir sind mal gelb, machen wir uns wieder grün links unten. Alles cool. Und jetzt hoffen wir, dass da drin irgendwas gibt, was uns nicht umbringen möchte. Okay, das muss jetzt schnell gehen. Ah ja. Das ist der Hebel für die Bibliothek. Und dann kämen mir, wenn ich mich richtig erinnere, so war's zumindest in dem alten Resident Evil, dann müssen wir so Bücherregale zusammenschieben, damit man oben drüber laufen kann. Das weiß ich von damals noch. Das ist eine ganz, ganz, ganz. Oh, eine Handgranate, die kann man mit Sicherheit auch einmal brauchen, falls uns der Dicke erwischt. Weil wenn die der Dicke grabt, dann ist. Fuck, Zombie-Deppen. Fuck, und er kommt auch. Fuck, was is da gelegen? Was is denn da gelegen? Ein Schwarzpulver. Ja, scheiß aufs Schwarzpulver. Der Dicke kann mich mal. Oh, shit. Der Dicke kann mich mal. Wir speichern mal jetzt, bevor er kommt. Ah, Kreuzbund. Marienkäfer sand fast so oarm wie Eidechsen, weil dei hauen aa hinnige Hüften, grinsendes Gesicht mit Schweißtropfen. Hinnige Hüften? Hinnige Hüften! Vergelt's Gott für die Donation. So, läuft der Stream eigentlich einigermaßen flüssig? Ich hab so ein bissel das Gefühl. Gottes Willen, wieso ist jetzt einfach weitergegangen? Ich hab bloß ausgetappt. Geh weg! Mit Pistolen laufst schneller. Okay, okay. Dicker Mann, dicker Mann. So, ich weiß überhaupt nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Wir müssen in die Bibliothek. Wir müssen mal ganz woanders hin. Da machen wir's jetzt genauso wie grad. Wir laufen mal einmal außen rundum. Komm, lauf, mach ma Meter. Da mach ma Meter. Da freilich macht ma mir da Meter. Los geht's. Exit. Hör ma nicht. Musik ist vorbei. Musik ist vorbei. Das heißt, wir können wieder ein bissel leiser sein. Vielleicht können wir ein bissel abhängen. Schauen wir mal. Ich hör ihn auf alle Fälle nimmer. Was ist denn eigentlich da damit? Nix. Kann man immer nicht aufmachen. Ja, okay. Oh, Pumpgun, nur noch ein Schuss. Zombie-Food. Du alte Zombie-Nasch, du bleibst da, wo du bist. Der Zombie-Depp an dem Fenster, der schreckt mich, glaub ich, beim 40. Mal auch nochmal wieder. Immer. Oh, scheiße, leise, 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 leise. Leise, leise. Oh shit, der steht da hinten. Mann, wie soll ich denn jetzt da umkommen? Oh ja, geh auf, ey. Oben ist schön. Oben ist gut. Da bist gut aufgeräumt. Geh zu. Komm. Geh zu. Jetzt gehst du aber nach rechts. Jawohl. So, mir schleichen uns jetzt da vorbei. So schaut's aus. Nein, nicht Treppen runtergehen. Nein, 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 nein. Oh shit, da ist der Zombie-Sepp. Okay, wir verstecken uns da, wir verstecken uns da. Ganz leise, ganz leise. Ganz leise. Chekov, du gehst jetzt da oben in diese Tür. bist nämlich gut verrammt. So is er a Braver. So is er ganz a Braver. Jawohl. So, Mister Marvin. Wie schaut's mit dir aus? Ja. Kimmt er jetzt wieder? Mister Marvin, kimmst du mol? Ja, ja, Mister Marvin. Mir dämmer di nur trollen. Alles is cool, Mister Marvin. Okay, Marvin. Do gibt's a Zuckerl. Om nom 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 nom. Om nom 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 nom. Derfst mer en anspeißen, wennst wieder wischt. Der is sauber speckig. Do hot a jeder was davon. Un jetzt verstecken mer uns do hinten in die Tür un hauen mer ab. So. Un dann stellen mer fest, is gar net die richtige Tür. Mir müssen mer natürlich auffeh. So, kimm ich von do schnell auffeh? Na. Ach Mann! Jetzt hab ich gemeint, ich hab so en tollen Plan. So. Hey Marvin. Tschaußen, Marvin. Immer leise, immer langsam un leise, damit uns der dicke Mann net hört. Ich hab nämlich jetzt keen Bock, dass ich diese vier Bücherregale do alle einzeln rumschieb un dann. Okay. Ganz chillig. Okay? Ganz chillig. Steckt mer das jetzt rein? Jawohl. Un jetzt schieben mer alle nach rechts. Alle nach rechts, so war's zumindest früher, wenn ich mir das so anschau. Schaut gut aus. So. Un wehe, der hört uns jetzt, währenddessen mer das dären. Das is der Fall, das dauert ja ewig. Das dauert ja ewig. Okay, leise. Bitte lasst uns beten, dass er net kimmt. Na, fuck, ich hör. Psst, psst. Kannst du Treppen steigen? Du Wichser! Ja, bist du a Arschloch! Wehe, du gehst jetzt wieder die Leiter obi. Alter, der kann do obi springen! Um Gottes Willen, Alter, was is denn das? Okay, das war gar net so schlecht, jetzt weiß ich net, wo mer sin. Alter, ich bin jetzt do gekommen. Ab hier, weg hier. Ich weiß net, was ich tun soll. Ah! Geh weg! Na, falsche Richtung, oh Gott. Oh Gott, wehe, du kommst jetzt so. Geh denn hie? Net laufen, Birger! Mann, du bist der, ja, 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 ja! Der fette Idiot. Oh, wait! Hab Dö. Hab Dö. Hab Dö, ah. Mister Wake, vergeht's gut. Oh Gott, falsche Richtung. Wir müssen einfach wieder ablenken. Der soll in diesem Trakt bleiben. Chekhov, kommst du? Hey, hallo! Wo is er denn jetzt? Oh shit, der is schon drin. Ah, gut. Lauf! Lauf, Mister Busel, Busel, Manusel. So, alles gut. Ja, ja, Zombie-Depp is schon recht. Psst, und jetzt leise. Oh, jetzt is zum vierten Mal der Zombie da in dem Fenster und ich erschreck. Ich krieg en Anfall! Die Frage is jetzt. Frage is, is das Arschloch jetzt weg oder net? Also ich hör en zumindest grad net. Das letzte Bücherregal müssen mer noch ummi tun. Dann könn mer ummi. Jetzt steht er wieder da! Du bist a bleed wieder. Nein, ich muss auffeh. Ich bin der Bleede. Nicht zu laut, nicht zu laut, nicht zu laut, nicht zu laut. Also er müsst jetzt im Ostflügel hinten sei und mir hammer im Westflügel. Das heißt, mir kemmer jetzt gemütlich das Regal da umischieben und dann kemmer da oben drüber laufen. Verstehst mich? So, schneller, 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 komm. Ich glaub, dass der das hört. Also das ist schon sehr auffällig, dass er sehr... Schrei mich net so an, Mann! So schwer is das Bücherregal dann aa net. So. Oh, leck, bin ich da gekommen, wie ich da runtergebrochen bin. Eieieiei, Leute. So, an dieser Stelle erst einmal habe ich die Ehre an alle 850 Leute, die zuschauen. Heut sind es ein bissel weniger wie vorgestern. Das hab ich mir aber auch schon gedacht, heut ist Freitag, da sind normale Leute beim Saufen. Ich weiß eh, wie es ist. Look at this. Have a look at this. Neues Gebiet. Draußen regent's übrigens. Langsam. Ah, der Dicke ist da hinten, der Dicke ist da hinten, der Dicke ist da hinten. Okay, soll der Dicke ruhig da hinten sein, ist mir scheißegal. Okay, dicker Mann. Alles cool. Oh, ist der laut! Lucke! Ah ja. Des schaffst, Joe. Ganz langsam jetzt, ganz langsam. W such a Blondine, wenn's gegen Baam fot. Was suchst du, Blondine, wenn's gegen Baam fot? Passt schon. Glaub ich. Magst jetzt da einigehen? Ah, for fuck's sake. Ah, okay, da ist irgendwas, da ist irgendwas. Kann man das Zahnrad reinstecken? Ja, wie? Das passt doch da von der Führung eh ei. Gut, brauchen wir offensichtlich ein kleines. Leise jetzt. Wir müssen, dem Typen mag ich da jetzt nicht begegnen, wo ich nicht weiß, wo wir sind. Wo sind wir denn überhaupt? Was ist denn das da für... Schießpulver groß! Was tu ich denn mit dem Schießpulver groß? Meine Damen und Herren, Schießpulver groß! Lucke, ich sag es erst. Warum nicht ein Zehner? Lucke! Da ist das Getriebe drin. Ja, das hilft mir sehr viel, das scheiß Getriebe. Und was ist das da? Kombinationsschloss. Was ist ein Kombinationsschloss? Ah, Kanalratz! Hon eh gehabt. Was hon eh gehabt? Was? Merci dir für den Zwickel. So, ich hab keinen so einen richtigen Plan, wie wir da jemals rauskommen sollen, ohne Pumpgun und ohne alles. Nicht gut. Eine große Menge Schießpulver stellt verglichen mit normalem Schießpulver die doppelte Munitionsmenge her. Das heißt, jetzt, wenn wir das andere Schießpulver aufgeklaubt hätten, dann hätten wir eine Chance. Aber ich hab so das Gefühl, dass wir mit der... Oh, da steht der Mister Raccoon. Aber auf den schießen wir jetzt nicht, weil sonst kommt nämlich der dicke Verrückte und tut mir weh. Und da hab ich jetzt grad überhaupt kein Interesse dran. Keinerlei Interesse an... Die Frage ist, was soll ich jetzt mit dem scheiß Zahnradl hin? Was soll ich mit dem Zahnrad tun? Okay, erkunden wir mal den Scheiß da lieber. Kann man da irgend... Was war denn das jetzt? Was war das? Hab ich jetzt den Schuss rausgeschmissen für nix? Gott sei Dank, dass den keiner gehört hat. Mein Gott, Birger, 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 wirklich. Also wirklich. Herr Hochstöger, vergelt's Gott. Schreck di net, Gesicht mit Freudentränen. Du hast jetzt gerade einen scheiß Zeitpunkt erwischt. Grüße aus Österreich. Mister Hochstöger, vergelt's Gott, Special Greets nach Österreich. So, jetzt untersuchen wir mal das Zahnradl. Kann das irgendwas? Nein. Ja, Kruzifix, wo muss ich denn dann hin? Ich sag dir, wie's is, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ein verrostetes altes Zahnrad. Sieht aus, als gehöre es zu irgendeiner Maschine. Okay. Ja, mal den Raum noch sauber anschauen. Mann, der Dicky ist da draußen. Reparaturplan. Ort, der Dicky rennt da draußen rum und das gefällt mir gar nicht. Polizeistation, westlicher Uhrenturm. Aufgrund des hohen kulturellen Werts der Glocke werde ich einen Spezialisten für die Reparatur anfordern. Weitere Informationen folgen, wenn er da ist. Bis dahin werde ich Maßnahmen zur Sicherung der Glocke betreiben. Sauschlecht übersetzt an dieser Stelle übrigens. Da das Joch zu brechen droht. Ja, meins auch. Ah, da schaut's mir schon besser. Jetzt erinnert ich mich grad an was. Das kann man wieder mitnehmen. Das war früher schon so. Wo is jetzt die scheiß Treppen? Chill deine Basics, dicker Mann da draußen, und hau ab. Okay? Hau einfach ab und lass mich da auffi und lass mich in Ruhe. Ah, Kreuzbott! Zweite Getriebe in dem Raum, zwinkerndes Gesicht. Vergelt's Gott. Hab's grad rausgefunden. Oh, was war da? Okay. Was is das? Ah, kleines Zahnrad. Nehmen wir auch mit, jetzt wird der Platz schon wieder eng. Kruzifix. Was passiert, wenn wir da das große Zahnrad wieder einstecken? Ah, passt. Oh shit, kommt der jetzt? Kann der Dicke jetzt einmal abhauen? Der macht mich so nervös, das is unfassbar. Hört ihr diese Steps von dem? Kann mir der Chat einmal bestätigen, dass ihr diese Steps von dem Typen hört? Ja. Dann is ja gut. Dann bin ich nicht der Einzige, der sich gleich in die Hosen scheißt. Was heißt, in die Hosen scheißen is gar nicht so. Das is so dieses typische Outlast. Das hört er bestimmt nicht. Na, na, geh woher. Das hört er nicht. Na, na. Ein Elektroteil! Was ist denn los mit dir? Wieso ist das so laut? Ja, spinnst du? Mister Hook, ich geb ein Hook, ich geb dir ein Hook. Bitte Hook, Hook, Hook. Oh, Mister Hook, oh, Mister Hook, oh, Mister Hook, oh, Mister Hook, oh, Mister Hook. Der tut so gut. Herzlich willkommen, herzlich willkommen, herzlich willkommen, herzlich willkommen beim Vollbier-Squad, Vollbier-Squad, Vollbier-Squad. Merci für deine Mitgliedschaft. Lieber Chat, bitte einmal. Habe die Ehre an den Herrn Hut für seine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad und von ganzem Herzen vielen, vielen Dank. Mach mal lauter! Ja, also der is wirklich, der Mitgliedschaftsding is echt klar. Also keine Ahnung, was mit die. Oh! Abgesehen davon, der Kreuzschlüssel is jetzt useless. Den können wir wegschmeißen. Das is gut. Hoffentlich muss ich darüber keinen Bericht schreiben. Das is also dein Kommentar. Wenn da draußen der fette Verrückte umeinander rennt, du grad mit dem Glockenturm leitst und ihm quasi sagst, hey, servus, du, da bin ich, und dann sagst, hoffentlich muss ich darüber keinen Bericht schreiben. Das is also dein Kommentar, Mister Leon. Sonst is aber alles Knusper in der Birn, oder? Schon, ja. Ja, ja. So, das hat man irgendwie anschauen müssen und dann hat man's aufmachen können. So, hier öffnen. Aha. Elektroteil, aha. Elektroteil, aha. Elektroteil, Bitch. So, und jetzt. Okay. Jetzt müssen wir wieder in die Garage zurück. Und jetzt soll man den fetten Idioten da draußen abhängen. Dazu machen wir Folgendes. Mir sammer da. Zur Tür außi. So. Ich zeig natürlich jetzt spiegelverkehrt in die falsche Richtung, aber es ist mir egal. Gradaus ummi, da längs noch auffi und dann bete ich zum lieben Gott, dass das da hinten nicht irgendein Herzschlüssel oder sonst irgendein Bullshit ist, sondern dass ich die von außen aufmachen kann, weil sonst hab ich ein Problem. Kinder, dann haben wir ein Problem. Da kennts mer jetzt verzählen, was mechts, dann hammer a Problem, da kenne mer aa nix dagegen. Dann wird uns halt der Dicky einfach sauber in den, weißt, kennst den? Weißt, richtig fiese dann mit zwei, so. Und dann mit vier. Ich glaub eher, dass er so kommt. So kommt er. Der Dicky kennt's net anders. So. Hello, Sir. Ja, ja. Du kannst herkommen. Du kannst kommen. Is okay. Ja, is alles cool. Hey, Chekhov, da bin ich. Ja, du rennst genau richtig, du Spacken. So, und jetzt laufen mer ganz langsam vor ihm davon. Ganz langsam und gechillt. Kein Mensch weiß, wo der dicke Idiot rumrennt. Kein Mensch weiß es. Is mir aber aa völlig Pimmel. Völlig Pimmel. Gott sei Dank. Wo hammer jetzt da? Das is der Lagerraum. Da hinten liegen noch Kräuter, die nemme mer jetzt mit. Erst laden mer mal nach. Ja, das is so a saubere Abkürzung. Saubere Abkürzung. Was is da herin? Ah, Johannes! Schmeiß eam ab Leberkas hei, dann is er beschäftigt. Ja, wenn's die Option Leberkas geben dät, dann dät mi ja irgendwo in der Embryostellung ins Eck legen. Oh Gott, der is schon wieder da. Dann dät mi mit dem Leberkas irgendwo in der Embryostellung ins Eck legen. Und einfach mei Maul halten. Aber die Option steht uns leider net zur Verfügung. So, kenne mer da überhaupt in die Tiefgarage? Nochmal eins obi. Nochmal eins obi und dann kenne mer da herum, wo mei Mauszeiger is, kenne mer dann in die Tiefgarage und dann kenne mer gegen die Hund kämpfen und dann schauen mer mal, wie's weitergeht. Is da irgendwo a Safe Room vielleicht noch in der Näh? Safe Room, Safe Room, Safe Room. Tja, kein Safe Room. Dann kenne mer aa net speichern. Ja, dann hilft's halt einfach net. Deine Videos san einfach de beste. Sonntag Super Bowl. Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen. Fuck, da wollt ich net hin. Ja doch, da wollt ich schon hin. Nein, da wollt ich net hin. Fuck! Fuck, wo wollt ich denn hin? Da wollt ich gar net hin. Ich wollt da gar net hin. Jetzt hammer die Scheißen da. Wo kommt er denn? Links, glaub ich, kommt er. Ich bin ein Rasensprenger. Speichern, Speichern, a gute Idee. Servus, ich bin der Birger. Ich glaub, dass Speichern gar koi so schlechte Idee is. Was meint ihr? Alter, hast du das Gschrei jetzt gehört, von was auch immer das da is oder war? Um Gottes Willen, Mann. Schauen mer erst einmal, was mer alles haben. Schlüssel brauchen mer net. Elektroteil braucht mer. Das kenne mer gleich einmal außer tun. Okay? Mag-Munition brauchen mer noch net. Erste-Hilfe-Spray, mir haben den Scheiß da dabei, den brauchen mer net. Mir nehmen mal lieber grüne Kräuter mit, jawohl. Den USB-Stick bin ich mir jetzt auch net so sicher, ob mer den jetzt brauchen. Brauchen mer den USB-Stick noch? Ich hab noch net einmal einen zweiten PC gefunden. Weg damit. Drauf geschissen. Haben mer noch irgendwie Schießpulver oder so für Munition? Das war schon net schlecht. Jetzt kenne mer dann haufenweise Hund. Handgranaten nehmen mer auch mit. Das is auch immer a gute Sach. Okay. So. Dann Karte studieren. Birger, jetzt hier Safe Room. Und mir müssen da ganz außen rundum. Ja, bist du blöd im Schädel oder was? Na, müssen mer net. Mir kenne ja durch die Eingangshalle durchgehen? Kenne mir durch diese Eingangshalle durchgehen? Bin mir net sicher. Wo geht's denn da hin? Da? 1F. Ach, da hinten. Im Raum der Wache durchs Büro. Büro, Raum der Wache. Oh Mann, da sind so viele Zombies. Okay, da müssen mer uns durchballern. Was soll ich jetzt da groß sagen dazu? Ah, fuck, der is da. Fuck, der is da. Wie kommen mer jetzt am schnellsten in diese scheiß beschissene Dings da umme? Das gefällt mir jetzt gar net da. Ich muss bis da rechts aufe. Raum da über die Feuerleiter. Über die Feuerleiter gehen mer. Über die Feuerleiter, meine Damen und Herren. Ich bin ein Rasensprenger. Stars Room Mag mitnehmen, Stars wichtig. Room Mag mitnehmen, wichtig. Wo? In welchem Stars Room? In welchem Stars Room? Josef, mach einer! Merci für dein Euro. Was für ein Stars Room? Das ist das einzige Stars Büro. Ich weiß nicht, wo ich sonst noch hin soll. In dem Kombinationsschloss da, oder was? Hug, vergelt's Gott für den Euro! Schließfächerraum brauchen mer aa nimmer. Da haben mer aa noch net alles durchsucht. In dem Aktenraum. Da gibt's aa nix außer das Schießpulver. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Die Mag, was für Mag? Wo ist die Mag? Und die Mag-Munition ist doch nicht, das ist doch, das ist doch. Jetzt verwirrt's mich net, verwirrt's mich net. Ich weiß aber, wo ich noch hingeh. Da gibt's einen Warteraum mit. Ich hab ja diese Notiz. Jetzt passt's einmal Obacht. Jasmin! Vergelt's Gott für den Euro! An meine lieben Stars-Kameraden, wie läuft es bei euch in der Station? Bla, bla, bla. Grey Fox, Mag-Munition kannst du brauchen. Mag-Munition kannst scho braucha, is für die Igel. Das ist doch nicht für die Igel. Okay, ich nehm's einmal mit und probier's aus, weil vielleicht ist's ja tatsächlich so. Name des Verstorbenen, bla, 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 Reparaturplan, bla, bla, bla. Mister Raccoon, Autopsiebericht, Notizbuch eines Polizisten. Ich hab doch das schon aufgeklappt, wo man nochmal so Kombinationsdinger auf dem Blattel Papier gehabt haben. Wird das da nicht nach Finde-Dingsbums? Büro Westseite 1F, das haben wir schon. Da ist das andere. Konfiszierungsbericht. Eine Notiz in seinem Besitz wurde konfisziert. Wartezimmer 2F. Steht eh dotten. Was bin ich eigentlich für ein Geworst? Keine Ahnung, kann mal jemand vorbeikommen, kann mir sauber eine Umdreh geben, dass ich vielleicht mal aufwach. So, das Wartezimmer, glaub ich, ist auf derer Seite. Jawohl, da haben wir grad auf dem Weg hin. Da schauen wir jetzt einmal noch rein. Was anderes hab ich noch nicht. Die Mag ist der Desert Eagle. Also die Mag ist die Desert Eagle. Die hab ich ja schon die ganze Zeit in der Hand. Die Desert Eagle hab ich schon. Das ist ja für mich ein Deagle, ja? Und kein Mag. Das ist doch kein Mag. Das ist doch ein Desert Eagle. Die große, große, große Wumme. So. Jetzt müssen wir erst einmal studieren. Studieren. Studieren geht über Ich bin ein Rasensprenger. Kreuzbot, Staatsbüro, sorry. Das muss, Staatsbüro SRY, das muss die doch aber nicht 2 Euro kosten. Grinsendes Gesicht mit Schweißtropfen. Das muss die ja nicht einen Zwickel kosten. Der Chat ist momentan eh relativ ruhig. Das kann ich auch schon lesen. Nein, das wollte ich nicht. Konfiszierungsbericht. So, jetzt pass Obacht. Links 6, rechts 2, links 11. 6, 6, 2, 11. 6, na, Schmarre. 6, 2, 11. 6, 2, 6, 2, 11. 6, 2, 11. 6, 2, 11. 6, 2, 11. So, ich werd's sowieso verkacken, aber es ist ja wurscht. Und das ist der Arschloch. Sauber ETZ Reich Z. Das kannst nicht ernst meinen. Herr Hartl, das kannst nicht ernst meinen. Das kannst. Jetzt hört bitte auf. Du kannst mir nicht, das geht nicht. Vor allem, es ist ja nicht bloß ein 50er, sondern es ist ja noch, was weiß ich, vorher war's noch ein 10er und dann noch ein 10er und noch ein 10er und was weiß ich. Herr Hartl, ohne Scheiß, vergelt's Gott, ich weiß nicht, was ich sagen soll, bei einem 50er schalt's was Hirn aus. Ich sag's dir, das ist zu viel. Ohne Scheiß, das ist zu viel. Und wie du schon gesagt hast, es reicht jetzt, ohne Scheiß. Es reicht. Danke, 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 danke. Jetzt auf jetzt. Herr Glückwunsch, vergelt's Gott und Grüß. Helft's mir, i wohn in der Schweiz. Helft's mir, wieso? In der Schweiz ist doch geil. Ich wollt grad Special Greets an die zweiten Lieblingsnachbarn schicken. Ist gut jetzt. Hab DRRT, was hab verpasst, P? Nix hast verpasst, wir spielen weiter. So. 6, 11, 2. Ha, ich weiß noch. Ja, haben wir schon wieder verkackt. Was ist denn das aber auch, wenn ich nach rechts druck und dann dreht das Ding nach links? Jetzt ist auf. Servus, bist der Beste, Daumen hoch, Ihr seid die krassesten. Gangster Vegas TV, vergelt's Gott. So, 6, 2, bist saubar geschreut, strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Herr Hook. Weißt, e Mitgliedschaft, 1 Euro, en Zehner, en 50er, hört halt jetzt ohne Scheiß bitte auf, weil irgendwann die Leit anfangen zum Schmatzen, oh ja, der gnädige Herr Birger sitzt sich bloß noch zum Streamen hier und kriegt den ganzen Tag bloß noch Geld. Und das ist mir so zwider, dass ich dann wahrscheinlich nämlich aufhör. Deswegen, stop it, wenigstens für heit, wenigstens jetzt. Ich bedanke mich ganz, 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 ganz furchtbar. Wirklich, es bedeutet mir sehr viel. Merci, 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 merci. Aber jetzt reicht's echt. Es ist echt cool. Und merci, jetzt ist gut. So, 6, jetzt pass auf, 6, 2, 11. Jetzt müssen wir, ja, jetzt hab ich nimmer gewusst. Das ist halt also ein behinderter Scheiß da. 6, 2, 11. Wie? 6, 2, 11. Rechts. Links. Rechts. Dann probieren wir's andersrum. 6, 2, 11. Möchtest du mich verarschen? 6, 2, 11. Das war 10 und nicht 11. Okay. Hab doch gesagt, dass ich's verkack. 6, 2. Und das ist der Arschloch. Und das ist der Arschloch. Warum ist der sehr auf Englisch? Gönn dir, Amas. Und es ist alles cool. Jetzt bitte, jetzt aber nicht, ich soll ja nicht, ich sag jetzt einfach Mündungsbremse Matilda. Ich brauch keine scheiß Mündungsbremse für die Matilda. Aber ist ja wurscht. Haben wir schon mal auf der Habenseite, okay? So, jetzt haben wir noch ziemlich, ziemlich brutale Pistole. Ich weiß noch nicht, was die macht. Vergelt's Gott für eure Donations, ist gut jetzt. Es reicht jetzt. Special Greets an alle 900 Leute, die grad zuschauen. Han doch weit mehr, als ich heute erwartet hab, um ganz ehrlich zu sein. Heute hab ich gemeint, han alle beim Saufen. Jetzt gehen wir zurück in die Eingangshalle. Wir gehen mal speichern. Wir nehmen die Mag-Munition mit und jetzt hab ich's grad gelesen, Mag steht für Magnum. Macht natürlich auch Sinn, aber ich bin halt so Counter-Strike geprägt und so, wie soll ich sagen, einfach, ich kenn dieses Ding nur als Desert Eagle und nicht als Magnum. Und Magnum damals hatte eine Trommel übrigens. Das ist für mich die Magnum. Und die hat keine Trommel, die hat ein Magazin und einen Schlieden. So, ganz leise jetzt, ganz leise und gechillt. Ganz leise und gechillt. Du hast mir erst einmal die Mag-Munition her, Chekhov. Hier, Mag-Munition her, jawohl. Haben wir sonst noch irgendwas bahnbrechend Wichtiges? Nein. Nachladen. Speichern. So, und jetzt ab in diese verdammte. Wo ist das schon? Messer außer. Jetzt geht's los. Wo müssen wir hin? Auffie, durch den Wartungsraum und dann rundrum. So. Hab grad gelesen, einer sauft und schaut zu. Hab ich mir schon gedacht, dass das einige wahrscheinlich machen. Ich soll jetzt eigentlich saufen und zocken. Aber kein Alkohol im Stream. Klingt komisch in meinem Kanal, aber kein Alkohol im Stream. Ich bin ein Rasensprenger. Der Tigris dei aus Kempten. Merci, Mister SMB. Ich bin ein Rasensprenger. Julian's Place. Merci, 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 merci. Merci, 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 merci. Gesicht mit Freudentränen. Mach weiter so. Angespannter Bizeps, helle Hautfarbe. Hauptsache die helle Hautfarbe. Oh Gott, das verstehen jetzt wieder irgendwelche Rassisten, Anti-Superdeppen wieder falsch, wenn ich das sag. Oh Gott. Vergelt's Gott für deine Donation. Und ja, ich streng mich an, dass ich so weitermache. Ich gebe mir Mühe. So, Feuerwehrleiter runter, rundrum durch den Raum der Wache, da waren Zombies, das weiß ich noch. Und da wird's wahrscheinlich zum Schießen. Wir haben ja kein Pumpgun Mun mehr. Oh, warum diese Musik? Warum diese Musik? Warum diese Musik? Ich bin ein Ja, freilich ist er der Volldepp da drin. Zockst du auch so Spiele wie Battlefield V und so? Battlefield 5 und so? Oh, da muss ich. Battlefield weiß ich noch nicht. Oh Gott, Alter, was passiert denn? Ganz chillig. Da war ein Safe Room links. Ah, scheiß auf den Safe Rooms. Speichern is was für Pussys! Wir haben 2 Sekunden vorher gespeichert, aber egal. So, leise, leise jetzt, leise, leise. Da kemmen nämlich jetzt Hund. Ich bin ein Rasensprenger. Ah, Hook! Mister Hook! Brr, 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 brr. Ja, da kemmen jetzt nämlich scheiß Hundsviecher. Und auf die hab ich überhaupt keinen Bock, net. Wir müssen nämlich da hinter, da in das letzte Eck müssen wir hinter, durch den ganzen Zellendings da, durch die Tiefgarage. Was haben wir da? Da haben wir da Latern haben wir da und Schießstand und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Da müssen wir zu. Und da sind Hunde und die Hunde sind gar nicht cool. Und mittlerweile kannten sie die Hunde auch da, hier, da liegt da einer. Da, den hab ich schon weg da. Nehmen wir mal unser Pistolen raus. So, hier, hallo. Für das, dass ich dreimal daneben geschossen hab, hab ich dann zweimal ganz gut getroffen. Oh Gott, was schäbert denn da hinten jetzt rum? Und das ist ein Arschloch! Schmolle! Start und nimm die Euronen und scheiß auf die anderen. Was, was, was? Biergasse heißt da? Ich tät so gern was verstehen. Nimm den Scheiß auf die anderen. Ich hab kein Wort verstanden. Aber vergelt's Gott für die Donation. Okay, da wird's jetzt spannend, okay? Da wird's jetzt spannend, ob da was getriggert wird währenddessen. Mei wehe, da kommt der Dicke daher, Alter. Okay. Rätselzeit. Jetzt müssen wir da die zwei Dinger einstecken. Ich glaub, wir haben ja bloß zwei braucht, oder? So. Und jetzt? Ach, das müssen wir drehen, oder wie? Platine wählen. Space drehen, abbrechen. Was müssen wir da überhaupt tun? Okay, da kommen links kommen zwei Kabel und rechts ist ein Kabel. Also geh jetzt einfach mal davon aus, dass eins von den Kabel da um muss oder halt wahrscheinlich beide. Weil sonst war's ziemlich einfach. Dann machen wir jetzt so. Dann machen wir so. Nein, so machen wir nicht. So machen wir nicht. Das ist die einzige Möglichkeit. Das ist die einzige Möglichkeit. Das ist die einzige Möglichkeit. Wie soll denn das gehen? Wie soll denn das gehen? Okay. Wie soll das gehen? Das kann gar nicht gehen. Okay, es kann doch gehen. Okay, es kann doch gehen. Bindestrich, runde Klammer. Bindestrich, runde Klammer. Mister Xux Ruckzucks, vergelt's Gott für den Zwickel 29. So. Ich weiß ganz genau, was jetzt passiert. Jetzt können wir nämlich den Hebel da betätigen. Und dann kommen da überall Zombies raus. Die Frage ist, wo müssen wir dann hin? Oh, wir müssen ja in die Zelle rein. Was ist denn jetzt? Ach so, ja, wir kommen jetzt schon in die Zelle rein. Das ist nämlich der Parkschein. Und mit dem komm ich hier raus. Mit dem komm ich hier raus. Raus muss er nämlich. Raus muss er. Ja, aber das erklärt nicht die Gerüchte über das Waisenhaus. Ich finde, es ist ein zu großer Zufall, dass Umbrella einer der Stifter ist. Sie sagten, in diesem Interview ginge es um das neue Stipendium von Umbrella. Kommen Sie, Annette, das interessiert doch keinen. Die wollen mehr über das G-Virus wissen und das... Wo haben Sie davon gehört? Und das verdammt große Loch mitten in der Stadt, von dem man übrigens munkelt, es führe direkt in Ihr Untergrundlabor. Also, werden Sie mir jetzt antworten, oder? Dieses Interview ist vorbei. Untergrundlabor. Transkribiertes. Was ist denn los mit dir? Mr. OPL Leonard. Mr. Leonard? What? Leonard? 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 Ich hoff, irgendwie jemand weiß, von was ich schmatz. Mr. Leonard, herzlich willkommen beim Vollbier-Squad. Mr. Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe die Ehre an den Leonard und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. Is gut. Oh Gott! Hau alles weg! Herr Fischer! Alter! Alter, hau alt weg. Hau alt weg! Hau weg! Jetzt hört's bittschön auf mit die 10er und 50er und 20er umeinander zum Schmeißen, weil's mir echt zwider wird. Aber vergelt's Gott an den Herrn Alexander Fischer für seinen 10er und an den Leonard für seine Mitgliedschaft. Transkribiertes Interview. Ja, das erklärt einiges, bla bla bla, das interessiert mich aber einen Scheiß. Garagenschlüsselkarte, die brauchen mir. Das ist der wichtige Shit. So, was haben wir noch? Ein Heilspray, das nehmen wir natürlich mit. Hinter was sind die her? Hinter was sind die her? Hinter dem T-Virus wahrscheinlich, aber zu dieser Zeit weiß der Leon das noch nicht. Bens Notiz. Der Ben hat noch eine Notiz hinterlassen, bevor ihm der dicke Mann an Kopf zbatzt hat. In dieser Station wimmelt es von Monstern. Ich kann selbst hier ihre Schreie hören. Aber es sind nicht die Zombies, von denen ich Angst habe. Codename Tyrant. Okay, es ist nicht der Mr. X oder Mr. T oder sonst was, es ist der Tyrant. Das ist übrigens der Endboss aus dem Teil 1. Die ultimative Biowaffe, von den Mistkerlen in absoluter Geheimarbeit geschaffen. Wenn ich mir vorstelle, dass der hier rumwandert, die haben ihm wahrscheinlich befohlen, alle Zeugen auszulöschen. Ja, das hat er bis jetzt noch nicht geschafft und das wird er auch nicht schaffen. Und warum? Weil wir brutal sind. Verstehst du das, Kid? Weil wir sauber Nicht gut. Oh fuck, for fuck's sake! Was zum Teufel? Scheiße! Oh Gott, der Dicke ist auch noch da! Was tun wir jetzt mit dem Fetten? Und das ist der Arschloch! Hattel! Hattel ist der Spitzname von mir Gru Leonard. Hattel ist der Spitzname von mir Gruß Leonard. Was? Ach, jetzt versteh ich's. Hattel Leonard, Leonard Hattel. Es ist gut jetzt, du Verrückter, was ist los mit dir? Gott, wir sollten jetzt ausrüsten. So, wir nehmen jetzt die Deagle und schießen wir dem Typen in die Fresse. Scheiße! Alter, wie soll ich denn da vorbeikommen? Gott verdammt! Lauf! Fuck! Lauf jetzt in die falsche Richtung. Mein Gott, fuck my life. Oh shit, Mann! Holy shit, war das knapp. Wird langsam öde. Deinen Arsch retten schon zweimal. Du bist eine ziemlich arrogante Scheißhausfuz! Das ist alles, was ich weiß. Spiel. Das glaube ich jetzt nicht. Was hast du denn aber auch gemeint? Stirbt nichts. Der ist doch immer noch nicht kaputt. Ich schätze, du hast die Karte? Ja. Und das. Hab gehofft, du kannst mir sagen, was drauf ist. Möglich. Wenn ich's gehört hab. Erst nichts wie raus. Schorf is schon. Wir sollten vielleicht das Tor aufmachen. Okay, ha? Und in Harvard hat se aa studiert, offensichtlich. Das Tor sollt ma aufmachen, feine Dame. Du bist mit Sicherheit lang da gesessen und hast studiert a wing. Ich les grad vom Darth Talion. Du kannst nicht vorbei! Flieht, ihr Narren! Wer weiß jetzt, was für en Film das is? Wer's net weiß, ab! Und darfts mir gar net erst zuschauen. Waren das die nötigen Infos? Leider nicht, nein. Ben hat nichts bekommen. Nun, wonach genau suchst du denn? Mehr Infos über die Hintermänner dieser Katastrophe. Was ist mit dir? Versuchst du, die Welt zu retten? Nein, ich versuch, dir unter den Rock eizuschauen. Hilfe. Dann viel Glück damit. Aber ich kann da leider net. Ich mär, weißt, ich mär in so Spiele, mär ich gern alles machen können, dann tät ich ihr sofort den Rock in die Händ ziehen. Dann sprengt se mich wahrscheinlich in die Luft, aber totally worth it. Wie hammer überhaupt beinand? Hey, mir hammer Gräa, aber mir hammer nix mehr zum Heilen. Jo, die rote Kräuter. Hammer aa noch rote Kräuter? Durch den Waffenladen da ist wohl der einzige Weg. Da hat ma jetzt bis zu dem roten Hirterl hergehen müssen, damit ma feststellt, dass die verdammte Straß weg is. Also ich weiß net, was mit dir net stimmt, Frau, aber, oh, Gunshop Kendo, das hört sich doch gut an. Da, wenn net jetzt 400 Schuss für Pumpgun drin sind und net mindestens 10 Schuss für Desert Eagle, dann weiß ich net. Dann weiß ich net. Was für ein Chaos. What a chaos is this? I have no idea. No. No idea, aber ein Waffenladen, wenn jetzt keine Waffen rumliegen, dann krieg ich aber aa en Vogel. Was is das? Ah. Mua. Oh, mua. Das is ein verdammter Schrotflintenlauf. Das heißt für mich, ohne Schrotflintenmun hilft mir der aber en Scheißdreck. Ah, geil. Lange Pumpgun. Was tut die? Was kann die? Stahlkonstruktion, zuverlässig und leicht zu handhaben. Ja, is mir scheißegal. Handgranaten. Tipptopp. Falls der Fette nochmal kommt. Bis dahin, Mun. Und das is der Arschloch. Wege deiner Überleitung muitsh dr schauen. Das hab ich jetzt einigermaßen verstanden. Wegen meiner Überleitung musst du jetzt Herr der Ringe anschauen. Das is selbstverständlich in Herr der Ringe. Aber den schauen wir hier über an Weihnachten an, das is jetzt noch net so lang her. Darum war das alles an Waffen da drin. Deswegen schauen wir hier den jetzt halt net an. Nicht bewegen. Ich werde Ihnen nichts tun. Ich sagte, nicht bewegen. Du Scheißhaus-Motherfucker. Ich bitte Sie jetzt, die Waffe zu senken. Die Hölle tue ich. Ja, die Hölle tu ich, da die aa net. So wieder aus, wie sie Der Mann im Holzfällerhemd hat recht. Ich glaube, Ihre Tochter braucht Hilfe, Sir. Sagen Sie mir nichts über meine Tochter. Weg damit. Nein, warte! Zur Seite. Wir müssen sie eliminieren, bevor sie mutiert. Eliminieren? Das ist meine verfluchte Tochter. Dei Tochter reißt jetzt gleich den Kopf ab, wenn's weiter so geht. Lass sie einfach. Emma? Ha, die heißt wie unser Hund. Süße, du solltest doch drin bleiben. Daddy? Ja, Daddy ist hier. Mit mir. Okay? Die verfluchten Dinger da draußen. Das tun die uns an. Das ist die erste gute deutsche Synchro in dem Spiel. Sie sind Cobb. Sie müssen doch was wissen. Wie ist das passiert? Hä? Naja, vielleicht täusch ich mich aber auch. Sie war unser kleiner Engel. Mommy. Mommy schläft schon, Kleines. Okay? Schon traurig. Ich bring dich jetzt auch ins Bettchen, okay? Schon traurig. Emma. Gehen Sie. Lassen Sie uns allein, bitte. Herr der Ringe, mein Schatz, und des war da Gollum sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Also mein Schatz, das war der Gollum, das ist richtig, aber der „Du kannst nicht vorbei“ war natürlich der Gandalf. Weißt du, ist okay, wenn du mir die Wahrheit verschweigst. Aber wieso ihm? Weil er ihm sei Tochter jetzt grad den Kopf abgerissen hat. Ich will rausfinden, was hier passiert. Und die Verantwortlichen aufhalten. Solchen Menschen zu helfen, dafür bin ich Polizist. Ja, good guy Leon. Meine Mission besteht darin, Umbrella völlig auszuschalten. Überleben vielleicht nicht. Was auch nötig ist, die Stadt zu retten. Ich bin dabei. Good guy Leon. Ich hab das Gefühl, ich muss gleich schießen. Legen wir mal lieber Dampfzeug weg. Aber vorher trinken wir noch einen Schluck. Wir trinken jetzt erst einmal einen Schluck, weil sonst geht hier nämlich gar nichts, okay? So, wie geht's euch denn überhaupt so mittendrin? Haben wir schon wieder eine Stunde und 10 Minuten unterwegs. Gefällt's euch? Wenn's euch gefällt, dann drückt halt einmal auf diesen Like-Button da unten. Weißt, der kostet nix. Und der ist auch ziemlich, der ist voll dufte. Darf man das sagen in Bayern? Nein. Ich beschließ jetzt, in diesem Moment beschließe ich per bayerischem Verhaltenskodex, das Wort dufte ist ab jetzt verboten. Andere Sach, Leit, auf euch, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Es sind knapp 1000 Leit drin und das am Freitagabend. Eigentlich solltet ihr saufen gehen und nicht mir bei meinem Blödsinn zuschauen und mich nicht schon wieder mit 100.000 Donations zukacken und was weiß ich. Dennoch, vielen, vielen herzlichen Dank. Ich sag's in jedem Stream und ich werd's auch weiterhin in jedem Stream sagen. Es bedeutet mir sehr, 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 sehr viel. Vielen herzlichen Dank und jetzt schauen wir weiter. So, Ich bin ein Rasensprenger. Und ich bin ein Rasensprenger. Mister Schwarzfischer, vergelt's Gott. Isan Fia a Wärmdämpfer, Taifun oder WOS? Nope, es ist ein Aspire Speeder, falls es irgendjemand interessiert. Ich mag da eigentlich gar nicht so drüber reden, weil ich die Leute nicht animieren möchte dazu, dass sie dampfen, wenn sie nicht rauchen. Wenn's ihr am Raucher seid, dann kann ich das Ding nur empfehlen. Ich bin seit 13 Monaten ohne Zigarette unterwegs. Und man muss auch mal dazu sagen, dass ich gepflegte zwei Schachteln am Tag geraucht hab. Ja? Kommt vielleicht dazu. Und ich hab mich leicht da beim Aufhören. So, wo sind wir mir? Waffenladen, das ist das ganze Gedöns. Oh, das ist ein komplett neues Gebiet, okay? Wir kommen nicht zurück. Die Frage ist jetzt natürlich, wo wir hingehen. Wo gehen wir da hin? Umbrella Corporation, ja? Das Pharmaunternehmen stellt im Geheimen Biowaffen her. Oh, okay, leise zuhören. Wir haben ein Virus. Es verwandelt Menschen in unzerstörbare Monster. Das erklärt die furchtbaren Dinge hier. SMP! Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei, dufte Gesicht mit Freudentränen. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Dufte. Und deshalb suche ich nach Annette Birkin. Sie ist bei Umbrella verantwortlich für die Verbreitung des Virus. Zuhören jetzt, Story. Ich bringe sie zur Strecke. Annette Birkin. Die ist nicht so nett. Die ist nicht so nett. Die müssen wir finden. Oh Gott, jetzt geht's in Kanalisation. Um Gottes willen, ich glaub, das geht nicht gut aus. Wo ist der Teufel, was da? Oder was ist denn das jetzt da? Halten. Er sagt, ich soll die Maustaste halten. Hier kommen wir zu Annette. Nach dem, was du sagst, passt die Kanalisation gut. Schön gesagt. Nach dir. Oh. Ja, toll. Danke. Danke, da freu ich mich aber. Okay, jetzt geht's weiter, Leute. Jetzt geht's weiter. Neues Gebiet. Keine Ahnung, was passiert. Schwer vorstellbar, eine echte Forscherin hier unten. Laut Einsatzzentrale führt das direkt zu Umbrellas geheimer Anlage. Komm schon, die Stadt verwaltet die Kanalisation. Wie können die eine Anlage haben, ohne dass die Behörden davon wissen? Willkommen in Amerika. Umbrella kontrolliert Raccoon City seit Jahren. Welcome to America! America! Fuck yeah! Kann man rumballern, wo man möcht, wann man möcht, wie man möcht. Und wenn's in Amerika, hab ich mal gehört, Ich bin ein Rasensprenger. Hurensepp! Oh, alter Hurensepp! Vergelt's Gott für den Zwickel, 50! Never! Never! Oh. Scheiße! War das ein Erdbeben? Das will ich doch hoffen. Ja, ich lehn mich jetzt mal ganz, ganz weit aus dem Fenster bis nach Besting um mich und sag, nein, das war kein Erdbeben, sondern wieder irgendein Scheißviech. Hallo? Magst du net amal vorageh? Kruzifix, vielleicht findt er die scharf und lasst mich dann in Ruh. Ich weiß aa net, geh weg. Geh weg. Ah, is doch finster. Mach dei Lampen an! Was zum Teufel? Pass auf! Gott weiß, was hier unten ist. Ja, Gott weiß, was hier unten ist. Tolle Wurst, ich hab's von da schon gesehen, was ist, ein Riesenkrokodil, glaub ich. Ich hab zumindest einen Schwarf gesehen. Hallo? Oh Gott, Alter, warum? Warum werden die Viecher immer größer? Ich bin ein Rasensprenger. Wo muss ich denn überhaupt hin? Komm ich. Ah, Kreuzbot. Ich find ei voll fresh raute Idee, UAE grad saufen mit Spätzle, aber es ist trotzdem schoof, dir beim Zocken zuzuschauen. Is ganz ehrlich, solang's eich Spaß macht, sag ich merci fürs Zuschauen und um mehr geht's net. Mir soll jetzt vielleicht schon aa Spaß machen und ich lohn mich jetzt einfach mal aus dem Fenster und sag, ja, das tut's. So, wir nehmen auf alle Fälle einmal das mit, grüne Kräuter mit. Haben wir noch irgendwas Tolles? Nein, haben wir net. Jo. Dreimal Heilung, Granaten, Schwarzpulver lassen wir mal dabei. Damit wir vielleicht einmal Munition bauen können, für die Pumpgun zumindest. Und nur noch drei Schuss, also so gut beieinander sind wir net. Wenn ich da irgend so ein Riesenviech zusammenhauen soll. Moment, muss man nochmal, ich mach immer denselben Fehler. Ich speicher immer zweimal, weil ich bin mir nicht sicher, ob, wenn ich stirb, dass dann das Inventar noch so ist, wie es vorher ist. Aber wir werden sehen. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott, ja. Und das ist Marvin, wir haben ein Problem. Marvin! Wir haben ein Problem. Der Marvin hat kein Problem mehr. Der Marvin hat, oh Gott. Oh Gott, ich mag nicht da hintere, lass mich. Jetzt einfach nur gradaus hintere, oder? Ja, genau. Nehmen wir mal lieber Ich bin ein Rasensprenger. Sicherheits-Pumpgun, ja. Stream ist super guat, du geiles Karamellpferd. Ein geiles Karamellpferd. Vergeht's gut, Leute. Ist gut jetzt. Ist gut jetzt. Oh Gott, der Blackswell schreibt schon das Böse. Ja, ich mag gar nicht wissen, ja, hau ja ab. Hau ja ab, die springen jetzt alle aus dem Loch raus, ich geh da her. Ah, Fotzengrab. Fotzengrab. Mehr Pistolenmun ist immer mehr gut. Besser wie gar nichts. So, was ist jetzt da? Weh, da springt mir irgend so ein Scheißdreck. Oh, ich dreh durch. Ich dreh hier am Rad, du. Schon wieder? Es ist nicht zu spät, umzukehren, Leon. Es ist nicht zu spät. Ja, okay, alles klar, dann hauen wir ab, habe die Ehre. Tschüss. Tschüss. Servus, liebe Birger. Tschüss. Nein, da geh ich nicht mehr rein, da mag ich nicht mehr hin, da ist zu finster, ich mag nicht rein. Ich mag da nicht rein. Ich mag da nicht rein. Letztes Mal, wo's so ausgeschaut hat, ist irgendwo ein Boss gekommen. Ich mag, oh nein. Springst jetzt da ins Wasser? Bist du geistig behindert? Bist du sicher, das ist der richtige Weg? Ja, erst mal springen, dann fragen. Das ist wichtig. Erst springen, dann. Oh, for fuck's sake, Alter. Warte da. Die Murray! Das OIS kaputt, du Wurstbremsen. Du Wurstbremsen. Oh nein. Ach du Scheiße! Leon! Schnell raus da! Schnell raus da! Was genau soll das da? Ich seh nix, Kinder! Oh. Verdammte Scheiße! Verdammte Scheiße, ja! Lauf! Ich bin ein Rasensprenger. Kau da dran, du übergroßer Bilger, du coole Schnitte, du Gesicht mit Freudentränen, DRRRT. Herr Krämer, vergelt's Gott für den Fünfer und das war wohl wahrscheinlich der schlechteste One-Liner, den ich jemals gehört hab. Kau da dran, du übergroßer Mistkerl. Leon, hier oben. Was zur Hölle war? Komm einfach hoch. Na, das schauen wir uns jetzt genauer an. Das schaut ungefähr so aus, als hätt dei Alte ihre Tage. Ich hab nix gesagt. Oh, da ist im Müll ist a Handgranaten vergessen worden. Hey, Entschuldigung, hoppala, wart, passt da was ein in Mülltüten? Na, okay, wart, ich hab noch Handgranaten. Die brauch ich nimmer. Was? Was soll denn das? Gibt's da sonst noch was? Gibt's da was? Gibt's da was? Ich weiß nicht. Da, schau mir das an. Was soll das sein? Das ist wirklich ein übergroßer Mistkerl. Übergroßer Mistkerl. Mister Kreuz! Die Trotteln haben Eidechsen mit Kniescheiben gmocht, die sand besonders gefährlich. Sag nicht, ich hätte dich nicht gewarnt. Du sagtest, das Virus verwandelt Menschen in Monster, nicht Reptilien. Guter Punkt. Bin nur beeindruckt, dass du noch in einem Stück bist. Die haben ihn sprichwörtlich, weil das ist der eigentliche hinterhältige Plan von Umbrella. Gar kein so scheiß T-Virus oder sonst irgendwas, sondern Reptilien mit Kniescheiben. Holy shit, Mann, das sind die brutalsten. Ja, aber war aber cool in Szene gesetzt, muss ich ganz ehrlich sagen. Von mir kriegt dieses Remake 5 von 5 Sterne. Nur, dass ich das richtig verstehe. Umbrella verkauft Monster wie das da an wen? Unser Militär? Jemand anderes? Sie verkaufen keine Monster. Sie verkaufen Viren, die Monster machen. Und Annette macht die Viren. Discord! 25 plus hat's kaputt gemacht. Annette ist viel gefährlicher. Birger 25 plus hat's kaputt gemacht, glaub ich, hat's geheißen. Ich bin mir nicht ganz sicher. Was hat jetzt sie verzählt? Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Dankeschön! Also Dankeschön für die Donation. Und auch ein bissel Dankeschön für das, dass ich kein Wort verstanden hab. Kann man eigentlich ihr in die Fresse schießen? Was meint ihr? Was ich auf alle Fälle schon wieder Dumms da hab, ich beim Pumpgun-Schuss versemmelt. So, was gibt's da? Kann man da mal was aufmachen? Liegt da was? Gibt's da was? Hallo, ich brauch Munition. Ich brauch Magnum. Magnum-Munition. Ja, Wassertank, Wassertank. Nimm mal mei voll. Na, gut, dann halt nicht. Was gibt's da? Nix gibt's da. Servus, grüß Gott, ich bin der Birger, ich tät gern einmal, da kann man speichern. Gibt's da auch Kisten? Na, Kisten gibt's nicht. Speichern tun wir trotzdem. So. Dann, weiter geht's. Was ist das da? Zweifelsohne Williams Werk. Identifizieren Sie sich. Identifizieren Sie sich. Annette Birkin. Ist das die Gesuchte? Ist das die Gesuchte? Kannst du nicht einmal 5 Minuten einen Namen merken, du Trottel? Muss entsorgt werden. Wir wollen das G-Virus. Das kriegen Sie nicht. Ja, dann muss ich dir aber leider in die Fresse schießen, du Schlampen, du Dreckige. Hey! Stopp! Schießen, dann fragen! Sie kriegen das G-Virus nie! Wie überraschend für eine Forscherin. Leon. Das ist aber nicht nett. Kümmer dich nicht um mich. Geh. Schnapp sie, bevor sie verschwindet. Hab ich da grad in meinem Steam-Ding drin gelesen, dass jemand schon Metro 2033 Redux spielt? Das ist aber nicht das Neue, das heißt Exodus. Ich bin direkt vor der Einrichtung und verfolge Annette. Wir haben ja grad angeschossen worden. Wir haben uns grad für sie, jetzt hat sie sich wenigstens ausgezogen. Ja, für das kann man sich einmal eine Kugel einfangen. Du Nasch. Sobald ich es habe, lass ich mich hier rausholen. Depf. Depf. Na, da ein Depf. Bup, bup. Laufen Sie ruhig, Annette. Sie entkommen mir nicht. War nur ein Test, war nur ein Test, ob man ihr unter den Rock reinschauen kann. Nix passiert, nix passiert. Hier gibt's nichts zu sehen. Nein, ich kann euch versichern, hier gibt's nichts zu sehen. So, was hat jetzt sie? Wow, sie hat bis dahin mit neun Schuss dabei. Gratuliere, gratuliere. Der Leon liegt im Dreck und blüht. Ah, was ist denn das um Gottes Namen, 30? Was ist denn da rausgekommen? Was ist, was, was, was? What? What? Jetzt einmal ganz langsam. Wo gehen wir jetzt als erstes hin? Jetzt gehen wir erst einmal in die Leiter rauf. Gehen wir die Leiter rauf. Do gibt's überhaupt ka Lortern. Doch, do gibt's a Lortern. Für was is die Lorter do? Wer hat die do hiebaut? Der sauft doch! Und jetzt taserst das weg, oder was? EMF Visualizer. Was is der EMF Visualizer? Was is das wieder für, is das die Kanone aus Gantz? Kennt jemand Gantz? Moment, das muss ich da mal kurz außertappen. Kennt jemand Gantz? Diese Anime-Serie? Da schauen doch diese Knarren, schauen doch genauso aus. EMF-Visualisierer oder Visualizer. Benutzen Sie den EMF, um Kabel aufzuspüren und elektronische Geräte zu hacken. Was? Ja, okay, dann dun ma halt a bissel, Zeit für die Spezialwaffe. Zielen? Hacken. Ja, und jetzt? Was kann ich jetzt da Tolles hacken? Ach, da. Oh my gosh. I hacked some shit. Hackerman! Was passiert jetzt? Ja toll, jetzt kann ich noch weniger die Lorter da uffigeh. Was steht da? Ventilator. Ja, toll. Den hammer ja ganz toll gehackt. Ja, aber lass ma noch mal eigschalt, weil wer weiß, für was das noch gut is. So. Okay, die Laufanimation gibt einen Punkt Abzug. Entschuldigung, Kopperl hat's mir rausgehaut. Aber derzeit nicht oben is, is nix passiert. Ja, hallo? Hallo? Gibt's da irgendwo noch irgendwelche Kabel oder so? Was soll das? Kann man die Türe vielleicht auch hacken? Hacker Level 3000. Das geht sich hin, Mister Max. Ich weiß nicht, was soll das jetzt? Ah, jetzt kann man. Ah. Touché, bist doch gar nicht so dumm. Nichts leichter als das. Haha, nichts leichter als das. Diese geilen One-Liner, die han so 90er, die han so 90er. Bäh, Kakerlaken, bäh, bäh, pfui, pfui, bäh. Da tun wir wieder ein bissel hacken. Ein bissel hacken. Was das jetzt soll, weiß ich nicht, aber das wollen wir natürlich nicht. Und dann gehen wir ein bissel zurück, weil sonst blast uns der Ventilator davon. Und dann machen wir hier brrrr. Wer kennt sie nicht, die Pistole, mit denen du Ventilatoren beschleunigen kannst? Bis sie so zerreißt, dass nix mehr von einer übrig ist. Den hätt ich jetzt vielleicht nicht. Den hätt ich jetzt vielleicht nicht erschießen brauchen. Um Gottes Willen, das ist doch schon wieder der Bossraum. Könnt's mir hier vielleicht einmal abhauen mit einem Bossraum? Da liegt Munition, das ist schon mal nicht schlecht. Leise. Alter, was stimmt denn nicht? Fuck, Mann, wo muss ich denn hin? Ah, okay. Oh. Kinder, ich brauch mei Ruh da herin. Oh. Ich brauch mei Ruh da herin, okay? Kruzifix, Alter. Die sterben aber aa net, die Mistviecher. Irgendwo Munition sein. Da soll irgendwo Munition. Ich krieg jetzt gleich en Vogel, ich weiß nämlich net, was ich tun muss. Dem scheiß Ding da irgendwo umeinander zu gehen, aber da is nix. Wo is die Mun? Fix. Fuck you! Mann! Mann! Was? 63.000 sind wir. Nice Achievement erreicht. Wir sind jetzt 63.000. Ihr seid lauter Verrückte und ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich muss die Zombies irgendwie killen. Ich kann da nicht in Ruhe umeinander gehen. Und jetzt stirb ich gleich. Nein, fuck you! Ja, mir geht's einmal so überhaupt nicht gut. Mir geht's überhaupt nicht gut. Da hinten is nur Blendgranaten, weil da kennen sie ja kein Schwanz nicht aus, was da müsste. Okay, alles cool, wir gehen mal da lang. Okay, da geht's weiter. Ja, alles cool. Dann geht's da weiter, dann geht's da hinten. Das hilft mir alles nix, was soll ich hier? Is das ein Scheißdreck. Kruzifix, wie soll ich denn da umkommen? Was gibt's da? Wie komm ich da um? Was is das da hinten? Ich bin ein Rasensprenger. Servus und alles Gute zu de 63K Abos. Herzlichen, herzlichen Dank. 63.000 is echt, da muss man mal kurz, weißt was? Auf euch. So, ich weiß grad nicht so recht, wie ich mich verhalten soll da. Ich weiß nicht, was man da tun muss. Und es nervt mich ein wenig, muss ich ganz ehrlich sagen. Man kommt da nirgendswo anders nicht hin. Da hinten, da rechts, da is noch e Tür. Was is das da? Da waren wir noch nicht. Wie kommt man da hin? Weiß ich nicht. Müssen wir schauen, müssen wir schauen. Ah, das mit den Zombies is jetzt echt, das is jetzt echt ätzend. Das is jetzt echt ätzend. Ich hab so viel Munition verkackt und die brauch ich mit Sicherheit. Oh Mann. Wie war's, wenn wir Zombies hacken? Lass mich Zombies hacken. Da, piep, piep, piepst dich tot, du Penner. Dann machen sie so komische Schrie vor mir. Das machen die alten Zombies, haben das nicht gemacht. Ich bin ein Rasensprenger. Schad überhaupt nicht, weil die Munition, die können wir uns sparen. Ja, zweimal sterben im ganzen Spiel. Scheiß der Hund drauf. Scheiß der Hund drauf. So, haben wir den schon gehackt? Müssen wir das jetzt alles nochmal machen? Ist das dein verfickter Ernst? Okay, weiter. Okay, weiter. Ja, visualisier weng. Da, Visualizer, Visualizer, bla. Zeit für die Spezialwaffe. Zeit für die Spezial. Wir müssen den ganzen Dreck jetzt nochmal machen. Kruzifix! Gut, und jetzt können wir ein bisschen Chat lesen. Einidüdeln, einidüdeln! Die sind alle scharf auf sie. Ja, ich glaub auch. Da, hier. Warte, geh ein wenig auf die Seite, dann könnt ihr unter den Roger schauen. Nichts leichter als das. Nichts leichter als das, ja, das stimmt. So. Los geht's. So, den einen Typen in dem einen Raum, den erschießt man auch nicht. Drauf gekackt. So, hier. Hacken, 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 Bitch. Hacken, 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 hacken. Brumm, brumm. Brumm, brumm. Passt schon. Wo is das andere Kastl? Ich bin ein Rasensprenger. Prost AfD, san no andere Spiele geplant? Mister Jonas, vergelt's Gott für dein Zwickel und natürlich san no andere Spiele geplant. Und wenn ma mit Resident Evil durch san, kommt wahrscheinlich Visage. Und das, glaub ich, wird ganz furchtbar schlimm. So, wie kommt ma da um? Is das oben rum, oder wie? Ja, Chekhov, das hilft mir alles nix. Was soll ich da herin? Das hilft mir alles nix. Wo soll ich denn da hin? Jetzt kommt der Zombie-Depp da oben und die 100 anderen Zombies da hinten. Da müssen doch irgendwo Kastl sei. Jetzt haben wir sie auch noch am Sack. Mein. Okay, die Blendgranaten brauchen wir. Da gibt's nix! Sowas nervt mich jetzt tot. Oh shit. Was ich geil find, dass die Zombies wirklich so dumm sind. Verpiss dich. Ich weiß net, was man da tun muss. Was soll das? Und jetzt mag ich dann gleich nimmer. Kann mir irgendjemand nachschauen, was ich da tun muss? Ich krieg gleich einen Vogel. Und zwar den kompletten. Da geht's irgendwo da um mich. In diese Richtung um mich. Ja, super toll. Und dann ins andere Gebäude um mich. Was hilft mir das? Nach oben hab ich noch net geschaut. Mein Gott, jetzt steckt's ihr an die Blendgranate rein. Mein. Wie bitte? Verpisst euch! Das sind so Momente, das ist jetzt der erste Moment in dem Spiel, da wo ich mir denk, entweder bin ich blind und überseh irgendwas, oder es ist einfach nur scheißbehinderter Scheißdreck. Da geht's nicht weiter! Mei, da hinten, das ist doch vorher da nicht gewesen! Oh, jetzt mach die Tür auf! Du Nosch! So, wir kommen jetzt an den Typen vorbei, ich bin so gut wie tot. Ja, verpiss dich. Okay, du kommst da vire, komm, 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 komm. Wie soll ich denn da vorbeikommen? Verpiss dich! Du Food-Lapperl-Grinderin da drin! Jetzt hab ich sie. Immer gut im Weglaufen, Annette. Das muss ich Ihnen. Das Kastl, ja, mir hammer doch vorher da schon in diese Richtung gschaut. Da war doch das Kastl da net dotten. Kennen da net jetzt irgendwo griene Kreiter sei? Weiß natürlich net, was mir da grad gemacht haben. Hartnäckiger Mistkerl, was? Oh, komm, na! Nein! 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 Oh, shit, fucking car, Alter. Wo soll ich denn hin? Spinnst du oder was? Fuck my life! Ich bin so tot! Ich bin so tot! Jetzt hab ich das Ding ausgeschaltet, oder? Okay! So, wo kemmen mer da hin? Alter, da geht's nirgends hin, möchtst mich du verarschen? Ich bin so tot. Ich bin so im Arsch. Doc, die ganze Zeit, cheeky smiley face. Boah, leck! Scheiß Ventilator. Holy shit, Mann, war das dreimal jetzt knapp, dass du sagst, das gibt's das, gibt's das? Oh, leck, Alter, der haut zweimal über mich drüber. Das ist wie, also, oh. Das ist ein Arschloch. Padre! Ha! Nix RIP! Außer der kommt jetzt nochmal dann irgendwo dann. Ich brauch ein Heilkräuter, irgendwas! Oh, leck, oh, leck, war das jetzt. Oh, leck, war das jetzt. Wie soll ich sagen? Intens. Oh, fucking hell. Ja, speichern ist eine wirklich, wirklich gute Option jetzt. Es war so klar, dass der Typ nicht, oh, leck. Aber keine Ahnung, wahrscheinlich war ich blind vorher, einfach ist ja wurscht, hilft eh nicht, kommt auch, darf auch mal vorkommen. Oh, leck. Intense shit. Der Typ ist wirklich, holy fuck, ist der lästig. Wennst gleichzeitig noch den Scheiß da scannen sollst, da kennst du, und gleichzeitig kommt noch ein Chat und gleichzeitig kommen Donations und gleichzeitig, da kennt sich kein Mensch mehr aus. Da kennt sich keine alte Sau mehr aus, was wir da überhaupt tun. Ich weiß sowieso nicht, was wir da tun. Wir müssen wieder irgendein Zeig zusammenschalten da, keine Ahnung, gehen wir mal auf und schauen mal, was da los ist. Jetzt holen wir uns erst einmal den Strom in die Kabi. Weil ich bin total im Eimer. Da kann ich nicht einmal ein Heilspray legen. Wenigstens nach dem Dicken, da kann man dann nochmal speichern, oder was? Leute, erstmal Pröstelchen. Pröstelchen, ich hab schon wieder Puls 400. Kruzifix, Mann. So, jetzt war ich fast erstickt drüber. September-Inspektion. Zweite Woche. Mit dem frisch eingetroffenen neuen Armband können wir endlich mit unserer Inspektion des Abrissgeländes beginnen. Was den Bericht von neulich über den Verbrennungsofen. Vielleicht kenne mer da den Typen endlich einmal einstecke, damit einmal scheiß fucking Ruh is. Smurfin! Nuram Mekan, Efendi. Winking face. Winking face. Nur meckern, ja, natürlich nur meckern, hallo? Wahrscheinlich ist es nur Sperrmüll. Verbrennungsofen angeht, so ist alles in Ordnung, wahrscheinlich nur Sperrmüll. Ich werde nach Abschluss dieses Berichts mal einen Blick drauf werfen. Was heißt das? Ich brauch en Verbrennungsofen, oder was? Ah ja, da is ein Schalter. Da seh ich schon mal en Schalter. Her mit dem Schalter. Außer mit die Depf. Is das? Schaut sogar noch echt aus mit dem Greenscreen, aber. Okay, das war wahrscheinlich der beschissenste Witz jemals, aber egal. Herr Kreuzbeutner, vergelt's Gott für den Euro. So, ist das da unten der Verbrennungsofen, oder was ist das? So ein Dreck. ID-Armband für Zutritt erforderlich. ID-Armband für Zutritt erforderlich. Okay. Okay, da hammer auf alle Fälle ein gelbes Kastl. Da schauen mer jetzt einmal hin. Was kann das Kastl? Kenne mer das hacken? Nein. Was ist das da? Wehe, ihr steht's auf. Bravo. Verbrennen Sie mich jetzt lebendig. Sie kriegen G nie in Ihre Drecksfinger. Bin nicht als Einzige dahinterher. Das wissen Sie. Dann sterben Sie nicht allein. Was soll ich machen? WTF! Ich kann nix hacken! Was soll ich machen? Ah, da. Das Miststück weiß, was sie tut. Easy, bitch. Was war das grad? Mister Kreuzbott, vergelt's Gott, genau mein Niveau, das mit der Alten. Meins auch, aber ich darf nicht so oft, was ich seh. So! Man muss ja bloß einmal kurz mal 5 Sekunden einfach alles wegignorieren und aufpassen, dann kann er eh irgendwas. So, Pistolen raus. Brrr, Armband hammer. Erstmal speichern. Birger, du geile Sau, ich hoff, heet langer wie sener bin Gro kemmer. Die hammer schon ein bissl. Schauen wir mal. Mister Mike, vergelt's Gott für deine 3 Euro, glaub ich, war's. Besucherrechte bestätigt. Ihre ID ist gültig. Und das so, Herr Hilfe! WAS ist da los, was wird da gespielt im ganzen Haus? Karate Bill. Karate Bill! Is irgendwo im Keller hangen ZWOA. Brokeback. Ich wünsch euch alle schönes Wochenende und lasst es euch gut gehen. Und ja, Humorist vs. Hat einfach nicht jeder Brokeback. What the fuck, Alter? Mister Hippe, vergelt's Gott für deinen Fünfer und ich hab nicht alles verstanden, aber vergelt's Gott, ja, im Keller hängen, glaub ich, sogar sechse. Fuck, wo hammer denn jetzt? Hammer ganz nei, oder was ist das da? Da hammer ja total nei, der Aufbereitungsraum. Da schauen wir gleich mal rundum, was da so los ist. Jetzt könnt mer echt einmal irgendwo ein Kreiterl umeinander legen, weil langsam, langsam geht's mir auf den Sack. ist ein Dreckmatz. Schluss mit dem Katz-und-Maus-Spiel. Das Spiel ist aus. Verloren. Ja, das hat's vor 5 Minuten in dem scheiß Ofen aa geheißen, du dumme Nasch. Und ich komm trotzdem und schieß der ins Gesicht. Ist Ihr Mann noch am Leben? Oder ist er eliminiert? Und Sie ernten die Lorbeeren für G. Interessante Theorie. Wenn Sie nicht kooperieren, hole ich eine Probe vom Nest. Nur über meine Leiche. Scheiße. Mittelmäßig gut. Sauber einglitten. Wo ist Leon, wenn ich ihn brauche? Ja, der is angeschossen wegen dir, du Nasch! Du gehst da schon wieder mit der Umdrehenden so links und rechts durch, dass du sagst, gibt's das? Oh, legen wir uns ein wenig hin. Oh, ja, schlafen alle. Schlafen halt alle ein wenig. Schlaft der Leon ein wenig, schlaft sie ein wenig, weil sie einen Stecker im Hax hat. Oh, er ist angeschossen, der Mann. Angeschossen. Ada. Ja, is ein Guter, er is ein Guter, da kannst du sagen, was du magst, der Leon is ein Guter. Er is ein good guy. Ada? Und er weiß ja noch nicht besser. Verdammt. Was ist jetzt? Ah, um Gottes willen, um Gottes willen, um Gottes willen. Okay, wir haben gut beinand, wir haben ein bissel was, wir haben ein bissel Mun, ein bissel Heilung, ein bissel alles. Ada! Wo bist du? Jetzt muss ich ihr nach, oder wie? Ja, so offensichtlich nicht. Ja, und wie soll ich jetzt da hinkommen? Was soll das jetzt da? Ach, der Lift geht ja jetzt. Der Lift da im Eck geht ja jetzt. Da kommt jetzt auch wieder der Dicke. Okay. Normalerweise darf ich jetzt aufhören. Aber, Herr Hippe! I fass mi kurz a, Prost beinand, die Illuminati. Dann, Moment. Prost beinand. Aber weil heut Freitag is und weil's mir grad so gut gefällt und mir grad eigentlich, wir haben richtig Progress gemacht heut, dun wir noch bis zum nächsten Speicherpunkt, dun wir noch weiter, oder? Also ein kleines bissel, dun wir heut ein bissel über 2 Stunden, okay? Hat da irgendjemand was dagegen? Na? Okay, wenn euch das gefällt, dann drückt jetzt auf den Like-Button da unten. Irgendwie muss ich euch ja dazu kriegen, dass ihr auf den Like-Button drückt. Von selber tut's ja übel keiner. Ne? So. Tja, das heißt für mich, dass ich wahrscheinlich an dem fetten Idioten vorbei muss, wie's der Ibims grad schreibt. Und da hat er recht. Und da hab ich überhaupt keinen Bock eigentlich mehr. Was ist da los? Zementsackel. Sackel, Zement, Kruzinal, Feuer, Schleuse, Schleuse, okay. Müssen wir in die Schleuse. Ich weiß zwar nicht, was wir in der Schleuse tun. Ach, klar. Ah. Das riecht angenehm. Das riecht angenehm. Das riecht wie die Alte zwischen die Haxen. Das gefällt mir gar nicht. Und mit „das gefällt mir gar nicht“ gefällt's mir gar nicht. Schaut mich an, jetzt müssen wir nach rechts. Da gibt's ja auch irgendwas. Kommando zurück! Da gibt's irgendwo was. Sag ich doch. Schon wieder so ein scheiß Kurbi-Scheiß. Ich mag nicht alle Kurbeln. Das ganze Spiel besteht bloß aus Kurbeln. Polla the Wood Fairy, this gameplay is mal wieder on point. My dear Mr. Singing Club. How ne gruoße Ding. Sehr schöne Donation. Vergelt's Gott, aber zu viel. Zu viel, viel, viel. Aber vergelt's Gott und es freut mich, wenn's euch gefällt. So, jetzt müssen wir da mal ein bissel aufpassen wieder, weil, keine Ahnung, da passieren seltsame Dinge. Vielen, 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 vielen Dank. Mei, bleib bloß liegen, du Arschloch. Ganz ehrlich, bleib bloß liegen. Jetzt haben sie sogar noch Helme auf. Wenn der jetzt aufsteht, dann haben sie sogar noch Helme auf. Bleib ja liegen, ich sag das. Mein Gott. Digitale USS-Videokassette. Was ist das? United States Security. Weiß ich nicht. Bleib ja liegen. Bleib ja liegen. Ich bin ein Rasensprenger. Ah, ja, ja. Kreuzbot! Saugeil, Birger, bester Mann am Platz. Saugeil, Raute Birger, bester Mann am Platz. Das ist falsch. Jeder von euch 906 Leute, die grad zuschauen, sind die besten Männer am Platz. Ich sitz bloß da, schrei dumm rum und schieß auf irgendwelche Sachen da. Verrückter Scheiß, verrückter Scheiß. Ich kann's eigentlich immer noch gar nicht glauben, dass ich tatsächlich 1,5 Jahre später da sitz, spiel Computer am Freitag auf Nacht und mir schauen fast 1000 Leute zu und ich krieg einen Vogel. Da steht übrigens ein Zombie, das wir übersehen haben. Herr Meier! Und schon sind's 100 Likes mehr, tanzende Frau, mittelhelle Haarfarbe. Wie viele Likes haben wir denn überhaupt auf dem Video? Ich weiß gar nicht. Ich seh's leider nicht auf meinem zweiten Monitor da. Das ist ein Arschloch! Mod! Hm, das bedeutet dann ab 22 Uhr modfreie Zone, dann löst das Abo aus. Na auf, Kirsch, wir sind noch quitt, P. Den Rest verstehe ich aber nicht, aber ab 22 Uhr ist modfreie Zone, da ist jetzt ab 18, jetzt ist wurscht, wer jetzt zuschaut, ist dann selber schuld in 3 Minuten. Was tun wir mit ihm? Elektronikteil, das ausschaut wie eine Schachfigur von einem Turm. Warum dieser Zombie jetzt nicht reagiert hat, weiß ich nicht. Weil er jetzt reagiert. Leise. Fuck's sake, wieso? Großartig. Stecken mer's einmal lieber wieder rein. Na, nicht Handgranaten! Na, mein. Mann, das ist so ein Reflex, diese scheiß Action-Dingsbums da. Was soll denn das? Warum? Treatment Facility. Wieso komm ich da nicht rein, ey? Mann, jetzt hab ich die Handgranaten verschissen mit so einem scheiß Zombie-Idioten. Ah! Oh nein, nicht schon wieder. Oh. Ja. Da kauf ich mir einen ganzen Kasten. Huch! Kaufst da a Halbe? Da kaufen wir nicht bloß eine halbe, da kaufen wir einen ganzen Kasten. Alter, was ist denn los mit euch? Jetzt hört's halt bitte auf. Es reicht, ich spiel ja so noch ein bissel weiter. Da müsst ihr mich nicht mit Geld vollscheißen. Alles cool. Oh, Mist, wieder. Hau! Donation train. Shoo, shoo, shoo. Donation train. Shoo, shoo, shoo. Vergelt's Gott, ich kann deinen Namen nicht aussprechen. Ich sag das, wie es ist. Was ist jetzt da? Okay. Hab ich doch gewusst, dass ich da was find. Komm ich da hier? Nein. Scheiße. Da wollt ich vielleicht gar nicht hin. Oh Gott, die Musik. Mann, was ist denn das jetzt schon wieder? Ah. Weiter geht's. Choo choo. Choo choo, vergelt's Gott. Eier, ich nenn die jetzt einfach Eier. Eier. Ah, der untere Kanal ist wirklich ein ganz schöner Mist. Oh ja, das ist wichtig. Schrotflintenmun. Ja, gleich Schrotflintenmun draus. Kombinieren hier, bam, sechs, bam! Bam! Gleich einmal nachladen. Oh ja, da gehen gleich acht Schuss ein. Besser. Ich hab das dumpfe Gefühl, da kommt jetzt gleich irgendein riesiges asoziales Viech da. Was ist das? Ich seh's doch! Ich mein, ich seh's doch! Ich mag die net! Geh weg! Hätt ich mal lieber. Jetzt der mal gerade. 10 Euro nunner Kasten. Hier noch. Mikey, vergelt's Gott. Trinken musst. Da, wenn wir da nicht ein Auge haben. Jetzt haben wir vergift. Jetzt kombinieren wir das einfach mal, weil es sowieso nicht hilft. Von was bin ich vergift? Alter! Nicht vergift sein! Wo ist denn Kisten? Ich brauch Kisten! Kisten! Kräuter! Kisten oder Kräuter! Ich weiß nicht. Ah, das ist nicht gut so. Nicht gut, wo geht's da hin? Hello? Oh, da ist der Lift nach unten. Das ist der Lift nach unten, Freunde. Gift muss. Eine Standseilbahn. Interessant. Das Gift muss. Eine Standseilbahn. Interessant. Das Gift muss. Aufi. Speicherpunkt, Kinder. Speicherpunkt. Ich brauche Antigift. Antigift. Wo haben wir da? Wo ist sie denn hin? Wo wird's denn hie sei? Um Gottes Willen, das haben wir noch nicht. E-Mails an das Umbrella-Dingsbums, schieß mich tot. Im Nest jagt ein Alarm den nächsten. Ich weiß zwar nicht, was hier vor sich geht, aber ich höre Schüsse und kann meinen Bereichsleiter nicht erreichen. Wir sind gefangen, bitte schicken Sie Hilfe. Director Owens! Sie waren das von A. Was? Irgendwas stimmt mit der Textdatei nicht, da steht einfach zweimal dasselbe. Oder so gut wie zweimal dasselbe. Die Lage ist ernst, das Nest wurde mit dem Virus kontaminiert. Einfach unfassbar. Das ausfallsichere System ist gar nicht angesprungen. Was das ein... Was? Völlig uninteressant. Braucht kein Mensch. Ich brauch Munition, ich brauch Kräuter, ich brauch irgendwas. Ich bin vergift, Kinder. Was ist das da? Kann man da drunter? Hallo? Hallo? Ah, da ist sie runtergefallen, oder? Das ist doch da draußen, da wo sie zerstampft worden war, und da hinten ist sie runtergefallen. Die Frage ist, was soll ich hier? Oh, da liegt irgendwo Pumpgun Mun. Pumpgun! Give me the pump. Pump it up, pump it up, pump it up, pump it up. Und da haben wir noch einen Steuerraum oder irgendwas. Und das da, was ist das da? Kann man da runter? Ah ja, okay, das ist ja schon mal ebbes. Nein, nicht der Dicke. Nicht der Dicke. Bitte nicht der Dicke. Hört sich gar nicht gut an. Ah, na. Komm schon. Ada. Ada. My name is Ada. Ada Wong. Ich komme, Ada. Da ist doch schon wieder irgendwo der Dicke, ich weiß doch ganz genau. Da haben wir Pistolenmun, die brauchen wir. Wir brauchen Kisten, wir brauchen Kisten. Ah, Kisten, Kiste, Kiste, Kiste. Kiste, Kiste, blaues Kraut nehmen, braucht man. Rotes Kraut, Heilkraut, das in den Argle-Bergen heimisch ist, kann so nicht verwendet werden. Das Rote kann so nicht verwendet werden. Das ist aber schon ziemlich dumm. Das heißt, wir kombinieren mal alle unsere Kräuter. Wir haben ja einen Haufen Kräuter. Das ist ja wurscht. Wir haben es ja alle gesammelt, waren wir ja fleißig. So, jetzt machen wir hier kombinieren, kombinieren und kombinieren, kombinieren. Und in Zusammenkunft mindert erlittenen Schaden und schützt kurzzeitig vor Gift. So. Was haben wir da? Oh, eine Videokassette. Da stecken wir mal hier. Ha, kennt das eigentlich noch irgendjemand? Weiß irgendjemand, was das ist? Weiß irgendjemand, was das ist? Operation Nest Wrecker 2. Weiß irgendjemand, was das ist? Das ist ja noch nicht einmal eine VHS-Kassette. Das ist ja irgendeine so eine kleine, was weiß ich, Videokassetten. Das ist ja alles. Da hat sie sauber zu jung. Da haben die meisten von euch sauber zu jung. Was haben wir da? Nein, das andere. Das ist der Arschloch! Der Arschloch, Luke! Geil Streams, Birger. Weiter so. Weiter so, Mr. De Luke, vergelt's Gott für den Euro. Freut mich, wenn's dir gefällt. Broschüre der Kanalbaufirma. Gruß, was weiß ich was, unsere Arbeit, leckt's mir am Arsch, interessiert mich nicht. Eine jetzt mit der Kassetten. Saubere Kassetten. Kassetten, Kassetten. Blä. Let's have a look. Bitte. Oh, bitte aufhören. Bitte aufhören. Bitte. Nein, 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 nein. Hier drüben, du Freak! Futzel! Like to new NDN Birger Schaum. Cheers. Mister Futzel, merci dir für deinen Fünfer, merci fürs Zuschauen, viel Spaß. Da hat der Zeh aus dem Schuh rausgeschaut, ich hab's genau gesehen. Da hat der Große, Das Virus. Der Große hat rausgeglunzt. Die Ratten verbreiten es. Was, die Ratzen verbreiten es? Das glaub ich nicht. Ich glaub, haben wir keine kleine Kräuter mehr zum Heilen oder sonst irgendwas? Das ist jetzt schon nicht so gut. Doch ein Heilspray hätten wir noch. Das ist der Arschloch! Glückwunsch zu 63K MOU. Mach weiter so. Geiler TYP winking face. Merci, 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 merci. Bestimmt, wir haben 63.000. Auf euch, Leute. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ist ja gut, jetzt ist jetzt wieder ausgebrochen. Guten Morgen, Herr Michelmeier. DUA Morgen, Gesicht mit Freudentränen, Kothaufen. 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 Vergelt's Gott für deine Donation und guten Morgen. Ja, okay, guten Morgen. Warum nicht? Auf euch, Leute, wir haben jetzt 63.000 und jetzt, keine Ahnung. Und es macht immer noch nicht den Eindruck, als wären wir fertig. Haben wir noch nicht fertig, wir haben fertig, wenn wir 100 haben. Dann haben wir fertig. Und wahrscheinlich denken wir dann, dann geht's jetzt richtig los. So, Kinder, speichern. Ja, ein bissel weiter dürfen wir schon noch. Ein bissel dürfen wir noch, oder? Dürfen wir noch ein bissel. Ein bissel geht noch. Ein bissel geht noch. Was haben wir da? Der Videorekorder. Ja, der Videorekorder interessiert mich einen Scheiß. Was ist das da, ein Schaltraum, oder was? Was ist da los? Was ist da los? Das ist der Arschloch! Weitermachen. Tschu tschu. Weitermachen! Tschu tschu! Danke dir. Was haben wir da? Ein Elektronikteil schaut aus wie eine Bauernfigur von einem Schachding. Ne, die mag ich ja gar nicht. Ich mag's ja gar nicht außer da. Ich weiß ja gar nicht. Ah, okay. Jetzt wird's wichtig, jetzt müssen wir aufpassen, jetzt müssen wir nämlich kombinieren, kombinieren. Öffnen der Tür zum U-Bereich. Ich habe bei dem letzten irren Transfer das Ding verloren, in dem steht, wie man die Tür zum U-Bereich öffnet. Ich weiß zwar noch, dass man in jedes Terminal einen Stecker stecken muss, aber sollte jemand sich noch daran erinnern, welcher wohin gehört, so sei er doch bitte so lieb und teile er sein Wissen an der Pinnwand. So, schauen wir gleich mal an der Pinnwand. Hat da jemand... Bin mir ziemlich sicher, dass Turm und Springer an derselben Wand sind. Und Läufer und Dame nicht nebeneinander. Und Dame und Turm liegen sich gegenüber. Oh, Alter, das wird wieder ein asoziales Scheißrätsel. Seh ich schon, seh ich schon kommen. Gut, da lassen wir jetzt die. Was ist da, was ist das da? Night Plug. Da steht sogar teilweise drauf, was ist. Okay, da gehört der Night Plug ein und der steckt da drin. Okay, Elektronikteil. Das steckt ma gleich einmal da rein. Okay? Aber wir haben ja diese ganzen Stecker noch gar nicht. Was haben wir denn überhaupt für Stecker? Das ist eine Dame. Und das ist ein Bauer. Und das ist der Arschloch. Für bissel mehr und die baldigen 100K. Das ist ein Bauer, das ist eine Dame und das ist sein Arschloch. Alles klar, ich hab jetzt wieder aufpassen, irgendwas, vergelt's Gott für deine Donation an dieser Stelle. Yo. Ja, Kinder, ich sag eich was. Een Stecker sucht ma. Wo der Turmstecker is, das wisst ma. Da is der Springer. Da is die Dame, da is der Bauer. En Turmstecker wisst ma, der is oben, aber dann fahrt das Ding auf und ab und ich weiß noch net, wie ma dann da rundrum kommt, dass ma da eina kommt. Und noch zwei. Sprich, mir müssen drei Stecker suchen. Drei. Also so wenig sind das net. Ah, da wird sogar angezeigt, wo was für ein Stecker is. Okay. Steckdose. Ja, keine Ahnung, gehen wir halt einfach mal da raus und schauen wir noch. Ah, was steht da? Karte der Kanalisation. Die is ja mal Gold wert, dät ich vorschlagen. Oh ja, großes Gebiet. Oh, sehr großes Gebiet. Schau dir mal das an. Schau dir mal das an. Und das ist die Seilbahn und so weiter. Abfallkammer. Ja gut, jetzt lass uns einmal ausschauen in diesen Aufbereitungsraum. Lass uns einmal die Lage checken. Oh, da gibt's ja auch oben. Ah, is ein großes Gebiet. Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch. Gut. Lass uns einmal noch ein bissel die Lage erkunden, oder? Was sagt ihr? Grüß Gott, ich bin's, der Birger, ich tät gern. Eigentlich tät ich net gern, aber muss auch, damit die Luft ein wenig schön wird. Damit die Luft ein wenig schön wird. Was ist jetzt das da? Kann man da runter springen? Nö. Dann betätigt man doch einmal den Hebi da. Leuchtet ein. So. Ah, ich bin verletzt, das gefällt mir gar net. Das gefällt mir gar net. Wir haben aber bloß gelb. Das heißt, wir müssen uns einmal beißen lassen oder wenn wir einmal bissen werden, dann nehmen wir's. Okay? Exit. Exit. Okay, that's interesting, that's interesting. Okay, okay. Aber wir gehen net runter. Wir müssen net runter. Ich hab das Gefühl, da hinten gibt's was. Oh, da steht ein Tresor. Da steht ein Tresor. Kein Mensch weiß. Oh, da steht ein Kräuter, die brauchen wir. Aber der Typ steht garantiert auf. Psst. Kreuzbot! Läufer nett, Dame sich die Augen zu halten. Oh, was tatsächlich ein Läufer? Ich hab gar nicht gescheit hingeschaut. Warte mal. Du hast tatsächlich recht, der hat da oben so einen Cut drin. Ist tatsächlich ein Läufer. Hast du recht. Schön beobachtet. Weißt, was mir das sagt? Die Leute passen auf. Weißt, wenn die Leute aufpassen, das ist doch was. Ich weiß nicht, was der Zombie da im Eck für ein Problem hat, aber er soll mich in Ruhe lassen. Ah, da haben wir die Kurbel, Kurbelwerkzeug. Sehr schön. Sehr schön. Und da können wir runter, oder wie? Gibt's da was? Gibt's da was? Ah, Lieferschein. Wenn ich was mehr lieb hab wie irgendwelche sinnlosen Zettel, dann Lieferscheine. Folgender Artikel wurde an den in Ihrer Bestellung angegebenen Ort geliefert. Einmal hitzebeständiger Tresor. Die Kombination ist mit Kreide an der Seite des Tresors vermerkt. Bitte vor Benutzung des Tresors entfernen. Ich sag jetzt einfach einmal, so gescheit waren's net. Aber den Zombie da oben müssen wir killen. Was passiert denn jetzt, Alter? Also. Jetzt schauen wir mal, was da. Oh, da liegen nochmal rote Kräuter. Kombiniere, kombiniere, denn mein Name Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Mein Name ist Sherlock Holmes. Ah, scheiße, wo haben denn die den Tresor eigentlich hingeliefert? Bestellung wurde, was? An den Ihrer Bestellung angegebenen Ort geliefert. Ja, an welchen denn? Julia! Let's fetz. Da hast du recht, vergelt's Gott für deine 2 Euro. Hitzebeständiger Tresor. Ja, da steht aber leider nicht drauf, wo der hingeliefert worden ist. Was soll das? Steht vielleicht sowas drauf? Ne. Aber wir müssen jetzt jeden Tresor anschauen, ob an der Seite mit Kreide irgendein Vollidiot irgendeinen Scheiß aufgeschrieben hat. Steht da was? Nein. Ah. 2, 12, 8. 2, 12, 8. 2, 12, 8. 2, 12, 8. 2, 12, 8. Schauen wir mal. Ja, warte, 2? Nein, andersrum. Hä? Zwei. Das verwirrt mich immer wieder mit der Tastatur. So, mal so. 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 Na. Dann halt net. Dann mache mer halt so. 2. 12. 8. Oh! Kaboom! Skrrr, brr! Skrrr, brr! Mir haben eigentlich die Waffen aa noch gar net einmal richtig angeschaut. Das hätt mer eigentlich aa schon lang einmal tun sollen. Wie viel Platz braucht denn die Pumpgun jetzt? Drei? Nein, net, aber ein Haufen. Sonst noch was Tolles da? Nein! Tja, puh, wo fangen mer jetzt da an? Also keine Ahnung. Ernsthaft, wo fangen mer jetzt da an? Da kenne mer net eini. Da kenne mer net obi. Müssen mer mit in die Standseil-Dings da, oder was? Wo müssen mer denn hin? Unten. Unterer Kanal. Da kann mer irgendwie noch durch. Jetzt schauen mer mal noch obi, oder? Gehen mer mal noch Treppen obi, schauen mer uns die Sache mal an. Und wie sagt mer so schön, schauen mer mal, dann sehen mer's schon. Reflexe, Bitch. Pumpgun Moon wasten. Idiot. Oh, da haben wir. Nicht gut. Hammer immer noch, Gabe, alles cool. Oh, scheiße, falsche Richtung. Okay, jetzt hammer nimmer, Gabe. Nimm das Heilspray. Baller rein. Warum geh ich nochmal da oben? Warum tu ich das? Ah, jetzt kenne mer die Dinger da aufdrehen. Das is ja schon mal gut. Warum tu ich das? Hä? Warum? Why? I don't know. Was liegt da? Da liegen überall so Kräuter umeinander und keiner sagt was. Nix. Oh, Pumpgun Moon wichtig. Wenn da noch mehr so eine Drecksviecher kommen, Pumpgun Moon, seriously wichtig. Okay, da haben wir einen Lift. Da haben wir einen Lift. Wo bringt uns der hin? Arbeitsraum, Aufzug. Da haben, oh, da rechts warten grüne Kräuter gelegen. Grüezi, fix, die hab ich auch nicht gesehen. Ja, da kommen wir schon wieder vorbei. Da kommen wir schon wieder vorbei. Ja, nicht so schlimm. Ja, nicht so schlimm. Ja, nicht so tragisch. Servus, grüß Gott. Ja, da liegt natürlich auch wieder so ein fetter Trottel herin. Das ist eh klar. Was tat man ohne die? Was haben wir da noch? Ja, muss ich da um, oder? Es ist ein scheiß Film. Den lassen wir aber sau. Da hinten liegt eine Taschen. Da gehen wir jetzt aber an seine Füße rundum. Von um geh ich bei der Natter nicht. Da, hau ab. Schleich dich. Tasche gut. Tasche immer viel gut. Damit ist der Raum übrigens auch gecleart und jetzt kommen wir an den Turmschlüssel. Very good. Da lassen wir uns jetzt beißen. Abflug! Abflug! Der Pumpgun-Schuss war's wert. Okay, alles cool. Alles im grünen Bereich, wir haben immer noch grün. Alles cool. Drei Pumpgun-Schuss werden wahrscheinlich nicht ganz gelangen für das, was wir wieder vorhaben, aber okay. So, unterer Kanal. Ja, jetzt müssen wir halt wieder da vieri. Jetzt müssen wir halt wieder da vieri. Na, mein Dickerchen, wo kemmer'n da sunst no hi? Der untere Kanal is immer no net ausgelootet un ich versteh net ganz, warum. Dann därmer nochmal inspizieren, dad ich sagen. Tja, da liegt no mal wieder e Handgranaten, die ich wieder aus Versehen irgendeinem Zombie-Deppen ins Maul steck wahrscheinlich. So, jetzt is er ausgelootet. Kimmst du? Kimmst du aber? So ein Drecksack. Wo geht's denn da obi? Da waren mer aa noch net unten. Da kann mer aa aufdrehen. Na, da schau hin. Benutzen, kurbeln, zwirbeln, rumdrehen. Weißt du eh, wie's is. Sehr schön. Zuckersüß. Zuckersüß. Wer is da? Is da jemand? Hallo, ich bin's, der Birger. Dad gern einmal vorbeischauen und sagen: Hey, hey, haben Sie... Wo ni? Ah, Security-Schlüssel. Der bringt uns aa weiter. Der bringt uns aa weiter. So, wo sammer? So, wo sammer? Kennt jemand „So, wo sammer“? Darf ich net sagen. Nasenbohrer. So, wo sammer? So, wo sammer? Kennt jemand? Ne? Was is jetzt das da? Was genau soll jetzt da? Wieso kann ich da aufalaufen, wenn's net weitergeht? Was ist das für eine sinnlose... Sinnlos. Ist alles sinnlos. Wieso ist es so sinnlos? Ich kann es nicht verstehen. Ich kann es nicht verstehen. Dann gehen wir wieder zurück. Es tut doch keine nix. Da is e kleine Latern, verstehst, gehörst. Bist du deppert, und da is e grüne Kreiter, hab ich gesehen. Wo? Die Musik sagt mir auf alle Fälle schon wieder, da kommt jetzt gleich wieder irgendein Mist. Ey! Verpiss dich! Oh mein Gott. Das wird ja immer schlimmer. Das wird immer schlimmer. Weg hier. Weg hier. Weg, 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 weg. Ja, es ist eine ekelhafte Scheiße. Nicht gut. Ah, nicht gut. Granaten ins Maul. Oh. Na! Nein! Kommt noch einer raus! Alter, bloß weg da. Bloß weg da. Weiß der Teufel, was da noch drin ist, aber die Viecher, das hätt nicht sein müssen. Die Viecher hätten jetzt nicht sein müssen. Speibt's mich ja nicht an. Also die Viecher hat's, glaub ich, früher nicht gegeben. Ich glaub, in der... Was tut denn da so? Lass mich! Den hab ich mir jetzt einfach eingebildet, dass ich den jetzt zusammenschieß. Das ist mir jetzt wurscht. Ah, da muss... Na, Vorratsraum. Der kann doch was kennen. Da, rote Kräuter, blaue Kräuter, kombinieren. Rein. Ah ja, da ist schon wieder so ein Plugin. Das ist doch der King Plug. Das ist doch der Königsplug. Aber wo ist der? Boah, leck, Alter, da ist ein verdammtes Maschinengewehr drin. Wo ist der King Plug? Ist der da herin? Das ist der Dame Plug. Das ist der Dame Plug da herin. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Okay, okay. Was haben wir da sonst noch so? Haben wir da sonst nix mehr? Ernsthaft? Was ist das da? Steckdose. Steckdose. Ach, da oben kommt man auf, oder wie? Wie kommt man da auf, ey? Was ist das? Kimm ich net aufi. Leit, do kimm ich net aufi. Un hob a koanen sichern Stecker noch bis jetzt gefunden. Oh! Do steckt ja aner drin. Man sollt echt emol genauer schauen. Man sollt echt emol e Breckerl genauer schauen. Turm und Dame. Jawohl. Vergelt's Gott, die Damen und Herren. Was gibt's jetzt do? Ich bin ein Rasensprenger. Julia! Der ist beim Sexshop. Was? Ich weiß jetzt net ganz, von was du sprichst. Aber do drin, des is koi Maschinengewehr, des is e verdammter Flammenwerfer! Woo! Flammenwerfer! Ich brauch sofort diesen Kingpin do drin. Ey, Mister Zombie Pep, du bleibst schee brav, schee brav do hängen. Was zum? Do sperr die einfach außi un loch die. Ach, den kann ma do eisperren, oder wie? Den. Zur Hölle. Fahrt zur Hölle. Do dun ma nimmer lang umeinander jetzt. Jetzt wart emol, dann brauchen ma jetzt noch en Dame-Kingpin. Dame-Kingpin macht a so wenig Sinn. Den Dame-Pin, krieg ich jetzt den Flammenwerfer do drin? Hä? Und jetzt? Let me think. Let me think. Let me think. Dame hier rein. Is eigentlich ja ganz simpel. Fucking simple. Dame hier rein. König hier rein. Flammenwerfer, meine Damen und Herren. Hier rein. Was hammer do sonst noch so? Gibt's do sonst noch was Tolles? Holy shit, gib dir des Teil. Gib dir des Teil, des hat Munition 400. Des is e Flammenwerfer. It werfs Flammen. Okay, aber mit dem müssen ma sparsam sei, weil ich hab so e bissel des Gefühl. Ich hab so e bissel des Gefühl. Oh shit, jetzt müsst ma des müsst ma a kombinieren, des hilft net. Und dann müsst ma hier wieder raus. Und dann geht uns eigentlich, jetzt lass mich überlegen. Jetzt hammer Dame König. Mir hammer Dame König, mir hammer, was hat, einer geht uns noch ab, oder? Also a so e Stecker geht uns noch ab. Do bin ich mir sogar ziemlich sicher, dass uns noch a so e Stecker abgeht. Die Frage is jetzt bloß, wie komm ich do außi? Wie komm ich do außi, ohne dass ich so en Stecker do lassen muss? Ja, ich glaub, ich weiß schon. Ich glaub, ich weiß schon. Müssen ma einmal quasi rundrum. Sonst kommen ma nämlich net aus. Es is schon verzwickt und wie zack gemacht. So is es net. So, des probieren ma jetzt einfach. Ich glaub, des haut schon so hin. Hammer mir do herin alles ausgelutscht? Nein, mir hammer do immer noch net alles ausgelutscht. Steckdose, Steckdose. Elektronikteil. Und do is noch e Tier, do is ja noch e Tier. Is do noch e Tier? Nein. So, dann holen ma uns von derer Seite die Dame wieder. Ich find des aber faszinierend, wer sich diese Rätsel da so ausdenkt. Is schon cool gemacht, kannst sagen, was du magst. So, dann brauchen ma Queen Plug. The Queen Plug. Ich kenn bloß. Des haut ja wieder net hin. Birger, du bist e Volldepp. Bin ich jetzt komplett behindert? Ich glaub, ich bin grad komplett behindert. Achtung, Birger stellt sich jetzt dumm an. Wo sin mer? Da sin mer. So. Sperr mich ein mit beiden. Dann geh ich da her. Mach die Dame rein. Ich mach die Dame rein. Die dicke Dame. Entschuldigung, haben Sie mal eine dicke Dame? Eine dicke Dame? Ja, dicke Dame. Dicke Dame, ja. Hä? Ach, das war unten. Brauch ich auch gar nimmer, ich red bloß. Herr Ortmann! What does the night, du bist vor Gott, wo Dingolfing horm Spätschicht, Bierkrüge, Bierkrüge. Das hört sich nach BMW Dingolfing Spätschicht an. Oder täusch ich mich da? Oder täusch ich mich da? Wie krieg ich jetzt diese beiden Steckern da aus? Bin ich bescheuert oder was? Was ist denn los mit dir? Oh. Der Luke! Luke! Merci für dei Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Merci für dei Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Chat, ihr wisst, was das heißt. Bitte ein Habe die Ehre an den Luke. Und Mister Kreuzbot, Hans. Hashtag Hans, hol den Flammenwerfer. Mister Kreuzbot für diesen ganzen Abend übrigens einmal ein dickes Merci. Und an den Luke natürlich auch. Herzlich willkommen beim Vollbier-Squad und vielen, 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 vielen Dank für deine Mitgliedschaft. Dankeschön. So. Jetzt stellen wir uns einmal ein bissel weniger blöd und stecken wir den scheiß Kini da unten rein. Laufen wir da rum. So. Laufen wir da her. So. Dann laufen wir da hinten um, wieder raus, nehmen wir den Stecker mit und hauen wir ab, weil ich da nimmer sein mag. Okay? Einigen wir uns drauf, ich mag da nimmer sein. Okay? Gut. Mit den Steckern die Tür öffnen, Elektronikteile erhalten. Die Frage ist jetzt, wie viel Stecker dass wir haben. Ja? Wir haben drei in der Taschen und drei haben da drin. Wir haben alle. Wir haben alle Stecker. Ja, dann zurück in den Überwachungsraum. Was sonst? Wir kommen da jetzt am schnellsten hin. Wo sind wir? Wir sind, weiß ich nicht wo. Wir sind im unteren Kanal, also da müssen wir jetzt erst einmal, müssen wir da wieder zurücklaufen. Oh, da hauen sie gleich ab, das ist gut. Das ist gut. Na, sie hauen nicht ab. Dann zündt ihr euch halt einfach an. Okay? Okay. Laufen. Kruzifix! Mistviecher, angeschissene. Kruzifix. Kruzifix. Bin ich schon wieder halber hier, oder? Videokassetten können wir übrigens wegschmeißen. So, wo lang? Ich tät jetzt einmal vorschlagen, Treppen auf. So schaut's nämlich aus. Ja, natürlich nicht Treppen auf, weil wir da vorher schon waren. Jetzt lasst mein Geist noch. Kruzifix! Weil hoffentlich kimmt jetzt net aa noch der Fette vun irgendwo. Geht's denn jetzt do hi? Ach ja, so rundum is gange. So rundum is gange. Jawohl. Gschmeidig. Stehn do die Zombie-Trottel umeinander. Lass mich schauen. Mitte, do gehn ma do auf. Dann hammer eigentlich eh schon fast richtig. Scheißdreck. Jetzt wird die Munition vielleicht schon wieder langsam knapp. Und zwar ordentlich. Naja, sammer schon do aa. So gut wie. So gut wie, sagen mer's so. Do sammer mir do. Des is super toll. Do kann ma nimmer umschalten. Nein. Do kann ma nimmer umschalten. Nein. Aber ma kann speichern. Und des is einmal ganz furchtbar wichtig. Steck mir erst mal die ganze Scheiße do in die Kastl ei. So schaut's aus. Ich hab zwar keine Ahnung, wo ma was eistecken, aber jetzt stecken ma's erst einmal ei und dann schauen ma weiter. Okay? Stecken ma's erst einmal ei und dann schauen ma weiter. Vielleicht hammer einfach bloß pures Dusel und es passt auf Anhieb, wer weiß das schon. Ja, war jetzt krass gewesen. Komm schon. Komm schon! Tja. Was hammer do noch so? Aa nimmer recht viel. Film, weg. Schlüssel braucht ma. Waffen braucht ma. Sonst hammer nix. Tja. Blöd. Aber ich sag's euch ja nur ungern. Wie ma mir diese Stecker do drin eistecken. Werden ma mir heit nimmer außerfinden. Weil nämlich jetzt hammer e Dreiviertel die Stund e bissel überzogen. Aber aa bloß, weil's heit lustig war. Und heit war's einmal e bissel ruhiger. Merkt ihr's selber? Also herzlichen Dank an alle für eure Donations. Es is wieder, ihr schmeißt den ganzen Tag mit Zehner umeinander, ihr gottverdammten Irren. Aber merkt ihr's selber, wie es Spiel e bissel mehr, e bissel tiefer geht? So, wenn net alle 5 Sekunden und so weiter und so fort. Ja, merkt ihr's selber, merkt ihr's selber. Ja, außerdem is schon spät. Es is spät. 2,5 Stunden müssen gelangen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich sag's euch, wie es is. Mir waren heit wieder konstant 900 Leute und das am Freitag und das waren wir letzten Freitag auch. Unter der Woche haben wir sogar 1200 Leute. Das is völliger Irrsinn, wenn du mich fragst. Ich denk mir jetzt einfach mal, die meisten werden beim Saufen sein. Das denk mir ich. Und, tja, wie ma mir den Damestecker, Turmstecker, Springerstecker, Läuferstecker, Turmstecker und Bauernstecker in diese sechs Dinger eiballern, das werden ma mir uns am Montag anschauen um 8. Wer den Stream net ganz gesehen hat, der kann sich den nachträglich bei mir im Kanal anschauen. Das dauert bloß so e gute Stund ungefähr, bis das Video sich verarbeitet hat. Und ansonsten bedanke ich mich ganz, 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 ganz furchtbar herzlich bei jedem Einzelnen von euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht. Wenn's euch Spaß gemacht hat, lasst jetzt noch schnell ein Like da, tät mich super gut freuen. Oder mich tät allgemein einmal noch, das is jetzt die erste Zockerwoche, tät mich allgemein einmal freuen und interessieren vor allem, wenn ihr einfach mal schreibt, was ihr davon haltet. Also wirklich so serious, wie's noch grad irgendwie geht, was kann ich besser machen, was kann ich anders machen, was irgendwie, was is super, was is vielleicht scheiße und so weiter, tät mich wirklich interessieren, weil, haben wir ja net so Gaudi da, also ihr schon, ich net. Ja, ja, es is gelungen. Und, jo, lasst mir irgendwo in irgendeinem Video einen Kommentar da. Ich lese sowieso alle Kommentare, die auf YouTube kommen. Und dann hat's mich narrisch gefreut. Ich sag euch jetzt halt, wie's is. Ich werd mir jetzt halt noch was zum Essen machen und dann werd ich ein bissel Fernsehen schauen und dann schlafen. Morgen muss ich wieder am Heisel umeinander werkeln und wir sehen uns am Montag um 8 auf die Nacht. Da geht's weiter und da hab ich dann vielleicht sogar. Nein, das verzeih ich jetzt noch nicht. Verzeih ich, wenn's soweit is am Montag. Is wurscht, is nicht so wichtig. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Haut euch ins Bett, schlaft's gut. Bis Montag. Habet's und vergelt's Gott an meine Mods. Vergelt's Gott an euch alle. Vergelt's Gott an alle Mitglieder. Vergelt's Gott für alle Donations. Vergelt's Gott für einfach alles. Was hier passiert, ich check's immer noch net ganz. Aber is ja wurscht. Und jetzt haut's eich verdammt mal. Der Mister Murra, habe die Ehre, bis nächstes Mal. Habe die Ehre, bis nächstes Mal. So Late Donates braucht's ach net. Das is echt was. Ah, fuck. Danke. Und jetzt schleicht's eich. Ich bin raus. Bis Montag. Habe die Ehre. Schönes Wochenende. Bis dann.